Leck mi am Arsch, sin ma mir heit synchron, Timmy Boy. Das is a gutes Zeichen, das is a gutes Zeichen. Trotzdem muss ich schnell warten, bis ich mich selber hör, weil sonst schmatz ich gegen a Wand, ne? Is ja klar. Is ja klar. Sag mal, wieso bin ich schon wieder so komisch orange? Ah, siehst du, seh ich mich selber, hab ich wieder die Logitech-Software net gestartet, oder was is da los gewesen? Ich weiß es net, ich weiß es net, da macht's bibidi bib. Und dann geht das und dann schau ich zumindest einigermaßen normal aus. Timmy Boy, grüß dich daham, was is da los? Los, bitte! Finale. Oh, ha, ha, oh, ha, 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 ha. Der Chat endlich wieder Fuim schauen. Zeit wird's! Leute, jetzt reißt euch zusammen und nicht mehr hab ich dir gesagt. Snus Benny, Popoman, Timmy Boy, Popoman, mein Maika, Popoman. Was, was? 54 Monate, wie lang is die? Habe d'Ehre, Chefe, und drei, zwei, eins, la la la, ö, la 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 la. Da stehen viel mehr Ös und Lalalas, wie die vorgelesen hat. Lies sie nochmals vor. La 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 la. La, Ruhe, hat es net ganz dicht? Was is denn heit schon wieder? Is mitten im Monat. Kann kei Lohntüte net geben, Mann. Is gottverdammten Psychos. So. Ha, B. Ich bin's, 1 Birger, 1 Montag, 1 20 Uhr, 1 großes Finale heute. Egal wie lang ma mir brauchen heit, mir spielen ma das Ding heit fertig. So sieht's aus. Aber normalerweise sollt ma nimmer so lang brauchen. So, jetzt pass auf. Mein Maika, merci dir, das is zwei und wem, ja, wem verzeiht? Halt dei Maul. Und damit mein ich mich. Andi Wand, merci für 35 Monate. Löwensepp, Kuss auf die Nuss, habe d'Ehre, Birger, es fucking saugut, KCD-Finale, ab ins Beim! Ackerbräu Schloss Hell. Momentan saufst du aber ständig das Gleiche, hab ich das Gefühl. Bin mir nicht sicher. Scheißegal, wenn's schmeckt, dann passt es. Laura, merci für 6 Monate. Nichts zu danken für den Ohrwurm. Katharine, Katharine, bei mir is jetzt auch drei, vier Mal gelaufen, wie ich's dir geschickt hab. Ich sag's, wie's is. Dani, merci für 58 Monate. Manu, merci für den Zehner, habe die Ehre zurück. Timmy Boy, ja, sicherlich. Wenn man nicht immer auf die Sekunde genau aufpassen muss, um perfekt zu Donation. Donaten. Timmy Boy, merci dir. Merci an den ganzen Rest. Jetzt kriegst du mir erstmal in den Haufen hinein, damit nichts passiert. Habe die Ehre an die Winky, an die Sandra, an die Gia, an Saria. Das ist jetzt sehr weiblich, aber ich hab jetzt einfach mal ein Die davor gesetzt. An den Huber, an den Mein Maika, an den My Life, an den Lucky, an den Free Frankie schon wieder. Oh. Spürt, Hashtag Geldgeiler Ritter, Hashtag Leerzeichen, Hashtag Leerzeichen, Hashtag Leerzeichen. Endspurt! Spurt. Ist wichtig. Endspurt. Größer gleich Endspurt. Free Frankie, merci dir. Bazooka Joe, merci für 5 Monate. Habe d'Ehre, Chef, ab ins KCD 2 Finale, hab mir jetzt das Spiel auch gekauft als Gold Edition auf einen geilen Stream. Es ist natürlich jetzt für Leute, die das auch noch spielen wollen, ist natürlich ein bissel greislig, wenn's den Ausgang der Geschichte kennen. Das, glaub ich, hätt ich heit auch, wenn ma am Schluss im Abspann, den ma uns komplett anschauen werden, wenn's ein Spiel verdient hat, dann wohl das. Im Resümee sagen so: Kauft euch das Ding, kauft euch die Gold Edition, kauft es euch zweimal, dass ma hoffentlich einen dritten Teil kriegen. Mein Maika, Schluss jetzt! Nimm es leis, lauf fort! Hey, hab ich wieder im Lotto gewonnen, was ist da los? Mein Maika, merci dir. Hab ich zwar! Was ma schon lange nicht mehr gemacht haben. Wir können schauen, ob der Vorstand da ist. Schau, ob der Vorstand da ist. Haben wir schon lange nicht mehr gemacht. So, warte. Ja, wo kann man da Lautsprecher machen? Oh Gott, jetzt red ich schon selber wie so ein Behinderter. Servus Birger. Warte mal. Hob dank dir mit KCD 1 auf PS4 ogfanga. Ich les gleich. Auf a lustigs Finale. Schöne Griaß aus Langerboch. Ja. Du, der Conan ist jetzt Mitglied. Kannst du ihm zwei schreiben? Das haben wir. Ja. Oh. Was du jetzt mit meinem Ständer? Ja. Was ist mit meinem Ständer, du, hab ich gefragt. Ja. Ja, ist der geistig behindert, ich kann ihm nicht helfen. Ja, kannst du, ja, kannst du, ja. Ich kann so nicht arbeiten. Kannst du am Conan zwei schreiben jetzt einmal? Ja. Ja! Hast du ihn schon? Ja. Wie hat er geheißen? Ja. Das ist so behindert. Sag ihm Gnädel einen schönen Gruß. Ja, Gnidl, en schöner Gruß. Okay, so, sag die Leit en schöner Gruß. Hen zwo gschrieben. Ja, zwo gschrieben, okay. Wart, ich glaub, hab ich noch einen, ich weiß net. Ich hab net aufgepasst. Ich weiß net, die flippen schon wieder komplett aus. Wolltst schon immer mal 500 Leit gleichzeitig ebbs sagen, was die Leit verlangen, dass du Lemminge spielst? Ja. Was sagst du da so dazu? Ja. Tschüss dann. Halt dei Maul. Was is da los? Ich telefonier mit dem Vorstand, kimmt der, ihr scheiß Hund rein, ganz du Vogel hast! Ja! Kann ich das mal außerclippen? Das ist wieder ein neuer Tono-Sound. Da mine Maika, Alter, EVHESOGT, du sollst leise sei, Zefix. Alter, was is denn mit euch, Mann? Ich hab vor... Okay, eins noch em annern. Herr Conan, dir han zwo gschrieben. Welcome to the squad. Merci für deine Mitgliedschaft. Sebi, merci für dein Zwickel. Stell dir vor, manch einer kriegt Lohntüten zum 15. Ja, ja! Das is ja das Schlimme, deswegen kann ich eigentlich nix sagen. Sabrina, merci für dein Fünfer. Servus, Birger, hab dank dir mit Cassidy 1 auf PS4 angefangen, auf ein lustiges Finale, schönen Gruß auf Lambach. Ich hoff, es gefällt dir, das 1 is doch ein wenig anders. Können wir heute noch etwas tiefer ins Detail gehen, wenn du möchtest. Timmy Boy, mir, has become a... Bist jetzt zweimal Mitglied, du gottverdammter Irre! Der Waschlano! Das wär nicht helfen. Mann, was soll ich machen? Waschl, was soll ich machen? Hab schon gesehen, du bist im 11. anrufen, kommen mehr Mitgliedschaften rein. Soll ich's gleich mal mitnotieren? Hallo, ich war's nochmal. Du, der Waschl is jetzt auch Mitglied. Kannst du ihm auch noch zwei schreiben? Zwei? Zwei. Ja, schreibst ihm zwei. Und dem Timmy Boy schreibst vier, weil der is zweimal Mitglied, glaub ich, wenn ich das richtig verstanden hab. Vier? Vier, richtig. Und dann? Und dann? Und dann? Und dann, und dann, und dann, und dann, und dann, und dann? Und dann sollt man das öfter machen, weil offensichtlich schwappt's dann. So einfach aufgelegt. Favoriten entfernen. So. Was soll ich sagen dazu? Wo waren wir denn? Weil, was is denn mit euch, wenn die Zahlen sich Schlaganfall, Alter. 50er, Tobi. Merci für deinen 50er. Servus zusammen, auf ein geiles Finale. Was soll ich noch sagen dazu? Und dann, und dann, und dann, und dann. Merci dir, es is sauber zu viel. Und dann kommt der Charlie-Pilot hinten rein. König Birgerlord, nehmen Sie meinen russischen Rubel als Groschen und kleinen Obolus fürs heutige Finale. Best Game ever. Bla! Bussi aufs Nussi an Birger und alle Zuschauer, die X-Chat. Ja, ich muss jetzt nochmal anrufen. Nein, jetzt ruft man nimmer an! Schluss jetzt! Mister Lachsepp! Schluss, nein! Leute, ohne Scheiß. Piano. Jetzt können wir wieder Runden chillen. Runnerkommen. Alles cool. Es is sauber zu übertrieben. Please chill die Kniescheiben. Charlie Pilot, das is sauber zu viel, aber du bist lang genug. Du bist noch nicht so ganz, glaub ich zumindest, nicht so ganz krass lang genug dabei, dass ich's noch nicht sagen muss, aber dieser Betrag is krass und für einen 50er Tobi auch. Das is auf einen Schlag, euren Namen hab ich in Verbindung damit noch nicht gelesen, darum kriegt ihr dieselbe Ansage wie jeder, das is einfach zu viel und ich muss mich darauf verlassen können, dass ihr wisst, was da jetzt. Okay? Von ganzem Herzen, Herzen haben wir gelernt, das ist das Gleiche wie Finale, das ist wichtig. Und Endspurt, wichtig. Dankeschön natürlich, aber please, chill. Snooze Benny. Du auch. Bei dir weiß ich, du bist relativ jung. Chill die Kniescheibe. Der mein Mike 4 hat gesagt, du sollst leise sein. Merci dir. Chill. Staudi, merci für 28 Monate. Waschel, welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Waschel. Habt's wahrscheinlich eh schon da. Zwei han geschrieben. Für den Timmy Boy han vier geschrieben. Zeimer Sepp, merci für den Zwiebel 50. Kali Kalmo, merci für 12 Monate. Mister Luck, du kriegst nur die Privattröte, pass auf. Kuss auf die Nuss. Du willst 100 Rubel donaten. Ist das jetzt dein Ernst oder nicht? Ja, du weißt, wenn das natürlich jetzt ein Fehler war, dann möchte ich hoffen, dass du irgendwas dagegen tust. Ja, Hashtag, Hashtag, ja und Hashtag und DANN. Tim, ich hab erst wieder, ja, zwei Mitgliedschaften, aber schon seit einem Monat. Irgendwie hab ich ein Déjà-vu. Ich glaub, dieses Prozedere haben wir schon einmal durchgemacht. Aber da ist grad dort gestanden, has become a member. Und das steht normalerweise nur dort, wenn's ein neuer Member ist. Ich weiß nicht, was da wieder los ist. Anderl, merci für den Fünfer, wir haben einen neuen Hashtag. Ja! Und dann! Okay, Steffi? Ist Steffi da? Wir brauchen auf dem Jahresmerch ein Telefon. Oder mehrere, wo immer und dann und dann und dann rausgeht. Leute, chillen. Weiß ich nicht, was da heut wieder los ist. Ich mach jetzt das da zu und starte das. Na, heut greif ich gar nicht mehr so auf. Ich weiß nicht, was, Steffi hat heut schon wieder so viel notiert, dass es fürs ganze Jahr gelangt eigentlich. Ich bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher. Ich glaub, ja doch, ich bin mir eigentlich schon sicher. So, Grafikkartenauftrag, starten wir das Spiel, fangen wir an, Alter, weil sonst krieg ich einen Vogel. Das lauter Geschubst. Es ist wirklich, seit Jahren sitze ich jetzt da und denk mir, das muss irgendwann aufhören. Community, holt mei Halbe, Alter. Holt mein Geldbeutel. Warum ist jetzt da Dropbox auf? Was ist das für eine Behinderung? Warum geht jetzt? Was ist denn da? Oh. Wir wollen die wieder zu. Da, hier, Dropbox beenden, passt. So, haben wir's jetzt, Alex, merci dir, Schluss jetzt. Ja. N, Leerzeichen, Leerzeichen und D, A, N. Ja, Jason! Die schreiben noch jetzt mal. Schluss jetzt! Oh Gott, start das Spiel! Schluss jetzt, Jason. Merci dir, welcome to the squad. Ab in den Chat, ab in den Jason. So, los geht's. Alert Sounds aus, Zocken umschalten. Himmelssackelzement nochmal, was ist mit euch? Ich wollt, ja, okay, komm, hau ab. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, wir finden uns hier heute ein, um ein grandioses Spiel zu beenden. Hoffentlich. Ich druck auf Fortfahren. Wir schleichen uns zusammen mit unserem, nennen wir ihn mal Halbbruder, auch wenn er nicht der Halbbruder ist, mit dem Samu. Ich weiß gar nicht mehr so genau, was wir eigentlich tun müssen. Schmiede anzünden oder so, oder? Das lesen wir sicherheitshalber nochmal. Das lesen wir nochmal. Steffi hat so viel für den Merch im März schon, dass die T-Shirts nimmer reichen. Ab dem Jahr gibt's nur noch Bettwäsche oder Fallschirme. Oder einfach zwei T-Shirts. Memo an mich. Phase 1. So viel Scheiße erfinden, dass nix mehr aufs T-Shirt passt. Phase 2. Zwei T-Shirts einfach verkaufen. Phase 3. Profit. So. Jetzt passt's mir acht. Jetzt müssen wir da kurz einmal hineinlusen, was da überhaupt los ist. Finde ein Pferd und suche Hilfe, finde heraus, wo Samu ist. Da haben wir stehen geblieben. Wir haben ja die Burgmauer runtergekraxelt letzten Freitag und da lesen wir jetzt halt einfach einmal in Ruhe kurz, um was es überhaupt gegangen ist. Stimmt. Die Lage in der Festung ist untragbar. Hunger. Ja, und die sind alle am Verrecken, die wollten schon meinen Hund essen, das weiß ich noch. Das kannst du ausprobieren. Vorher friss ich die, das schwör ich dir. Samu und ich müssen ausziehen, um Hilfe bei Jobst zu suchen. Es war Zeit zu gehen. Die Nacht war warm und klar und ich traf Samu und Godwin auf dem Wall. Uns war nicht nach Reden zumute, also gab uns Godwin die Sakramente, also einen Segen. Der Plan ist einfach. Samu und ich klettern an einem Seil vom Wall hinunter und stehlen im feindlichen Lager Pferde. Dann reiten wir zu Jobst und bitten um seine Hilfe. Seine Armee wird dieses Prager Gesindel dem Erdboden gleichmachen. Samu befestigte das Seil und kletterte voran. Ich folgte kurz darauf, doch es ging schief, wie üblich. Samu war nicht da, als ich unten ankam. Anstatt auf mich zu warten, zog der Narr allein los. Kurwa! Wenn sie ihn erwischen, muss ich ihn und die Pferde finden. Er und sein verdammter Starrsinn! Okay, hab's schon gesehen. Ruhig Tag, Sepp, was ist denn da wieder? Herr Schindler! Kuss auf die Nuss, welcome to the squad. Ist gut jetzt wieder. Beruhigen wir uns wieder. Jetzt chillen wir wieder die Kniescheibe. Sonntag Ruhetag, Kuss auf die Nuss, merci. Also ich fange mal an, ab Folge 2 nachzuschauen. Wann kommt ein neues Spiel? Nächsten Montag kommt was Neues. Am Mittwoch ein Birger Community Awards. Da hat sich der Bahako sehr viel Mühe gegeben und ein einstündiges mit plus 10 Minuten Video zusammengewerkelt. Ich weiß nicht genau, was er gemacht hat. Ich hab bloß 5 Minuten gesehen, hab gesehen, oh mein Gott, hat sich der viel Mühe gegeben. Schauen wir uns am Mittwoch an. Das wird quasi eine Mischung aus Birger besenft und Birger Bledschmerz. So, jetzt aber weg dahin. Wir müssen jetzt da irgendwo umeinander gurken. Map! Übrigens, by the way, oh, das ist ganz schön groß, das Gebiet. Okay. So, jetzt passen Sie mal Obacht. Also, wir müssen mal einen Samu finden und wir müssen mal Pferdl klauen. Das heißt für mich aber eigentlich, wo das kann. Geht ordentlich ins Höschen. Mir kemmen ja net amal da aus dem Wall außi. Na gut, schleichen mer uns amal viere und tun mer mal die Lage sondieren. Das is amal das Erste. Hammer mir, jetzt is die Frage, is es gscheiter, mit meim Schleichgewand umeinander zum Schleichen oder mit der Rüstung? Tu mal da Wundpfeile her. Ja, da tu mal Wundpfeile her. Und mir nehmen net das Ritterschwert, sondern mir nehmen natürlich unser Schwert. Und mir nehmen noch das Kurzschwert mit, weil das ganz geil is zum Kämpfen. Das is ganz nett, vor allem gegen mehrere Leut. So. Auffälligkeit 100 im Schleichgewand. Wie geht denn das? Warum is das so? Warum is das so? Warum is das so? Das hast du gut erkannt, Sprengi. Warum is das so? Warte mal, kann ich da einzelne Sachen anklicken? Nein, kann ich net. Warum is das so? Warum is das so? Da is einmal der Bogen vielleicht. Den hab ich aber schon immer drauf. Da hat normal nie was gefehlt. Nein, der Bogen is es net. Das is es auch net. Den zieh ich mir jetzt einmal komplett aus und schau, was es is. Weil ich blutig bin wie Sau, oder was? Sockel, Schuhe, Hosen, Handschuhe, Jacken. Hä? Hab ich irgendeinen Debuff? Verdammt nochmal, ich bin bummvoll wie ein Scheißhaus. Ich bin halt bummvoll wie ein Scheißhaus! Ja gut, dann können wir gleich in der Rüstung umeinander schleichen. Aber die macht zumindest net so, die macht mehr Gaudi. Verdammt nochmal! Die haben wir jetzt da. Dass wir zumindest keine, dann laufen wir in der Unterhosen. Was soll denn? Warte, machen wir es so. Wir nehmen Landstreicher halt, dass wir uns zumindest grob mal wieder anziehen, damit wir zumindest die Hosen haben. Reithandschuhe, dann nehmen wir die Reithandschuhe, haben wir da auch gehabt, Beinlinge mit Strumpfbändern, weiche Schuhe, Waffen brauchen wir natürlich auch. Also die Waffen erhöhen ja net einen Auffälligkeitswert. Das hab ich mir schon gedacht. Ja, das war jetzt wieder totaler Käs. Müssen wir zuerst den Gürtel anlegen und einen Beidel. Gürtel und Beidel. Wo ist der Beidel? Ich find, da ist der Gürtel. Gürtel, dann einen Dolch brauchen wir auf alle Fälle, damit wir stealthy jemanden abstechen können. Und in der Unterhosen machst du wenigstens null Geräusche. Das ist wenigstens ebbes. Also, ich hab einen Rausch, dann lass den Scheiß. Also, wenn wir entdeckt werden durch einen Scheiß, dann rast ich aus. So. Dann tun wir noch einen Bogen dazu. Wundpfeil, ja, und als drittes das edle Jagdschwert, und dann wird's schon passen. So. Ja gut, dann schleichen wir uns, oh, ja, schleichen wir uns doch einfach einmal, vielleicht finden wir auch da noch irgendwas. So. Also, nochmal, finde ein Pferd und suche Hilfe, finde heraus, wo Samu ist. Samu ist net so wichtig, heißt's. So, das Einfachste war natürlich, wenn wir jetzt da in der Hauptstraße einspazieren, das tun wir natürlich net, aber wir gehen da gradaus rechts rein. Oder einfach über den Zaun. Aber da werden wir wahrscheinlich net weiterkommen. Aber schauen wir doch mal. Schauen wir mal, was da los ist, was ist da los? Samu, was ist mit dir los? Das weiß kein Mensch net. Überall, wo Fackeln sind, sind Leut. Die haben immer zu zweit, das ist natürlich schlecht. Da werden wir uns schon irgendwie einlirren, du. Da werden wir uns schon irgendwie einlirren. Ach, die deren da patrouillieren. Tja, das ist dann wohl euer Fehler. Oh shit, die patrouillieren zu zweit. Dann muss ich erst den Hintern abstechen. Das wird net helfen. Es ist die Frage, ob die gspannen, wenn einer hie ist. Hab ich noch einen Falkenaugetrank drin? Weiß ich. Oh shit. Na gut, schleichen wir uns einfach da rechts rein. Scheiß auf die zwei Vollidioten, ist mir wurscht. Da gehen wir mir einfach. Trank des Nachtfalken. Ich bin mir nicht sicher, ob der noch drin ist. Es ist schon ziemlich hell, aber gut. So, wir machen natürlich eine vorsichtige Speicherei alle 5 Meter, weil's mir einfach wurscht ist. So, Fackel heißt normal nix Gutes. Oh, wir haben ein Leschi. Weiß ich leider nimmer, was das genau bedeutet. Jetzt schauen wir da mal rein, wie viel das da sind. Ist das bloß einer? Weil dann ist er gleich fort. Den legen wir dann in den Wald rein, den findet kein Mensch nicht. Scheiße. Sind zu zweit. Na gut. Dann schleichen wir uns da einfach einmal vorbei, hätte ich vorgeschlagen. In der Hoffnung, dass die nicht das Laufen anfangen da. Heimlichkeit 17. Sehr gut, die können wir brauchen. Skillpunkt war noch nicht schlecht. So. Oh. Sneaky, sneaky bitch. Und die Frage ist aber so, wo wollen wir. Oh. bist schon fort. Bist schon fort vom Fenster. Leg ich di ins Eck hinten oder ich leg di ins Scheißhaus oder was weiß ich, was mir dun. Oder den tragen mir jetzt da hinten in den Stau, den sieht kein Mensch. Ja, machen mir jetzt sneaky, sneaky da. Nochmal, Pferdl müssen mir stellen. Wie sollen mir die Pferdl da außerkriegen, ohne dass sie uns sehen? Kurz vorm Finale und er ist bei Heimlichkeit 17, Alter. Ja, was? Ich hab aber nicht recht viel anderes gemacht. Was? Mehr wie einer drin? Keine gute Idee, glaub ich, das lassen mir mal schön bleiben. Da han en Haufen Leut. Wo kriegen mir jetzt da Pferdl her? Wo sammeln mir? Das da schaut mir nach einem Pferdlstall an. Ich bin mir aber nicht sicher, was ist das? Wäscherei, Trockengestell, das ist der Kräutergarten. Müssen mir, irgendwo muss doch da eine Reiterei sein, wo die ihre Pferdl haben. Suchen mir den Samu als erstes. Ja, wo fang ich denn da an? Ich weiß gar nicht, wo ich da anfang. Das ist ein Riesengebiet, Alter. Oh, durchsucht die Waffenknechte nach Essen. Ja, das ist ein guter Punkt. Guter Punkt, gut mitdenkt. Essen war wirklich nicht schlecht. Aber irgendwas zumindest, irgendwas. Es ist wirklich wurscht was. Immer noch mal da, jetzt weiß ich bloß natürlich. Ah ja, da. Nochmal Ritter, Axt und Schnaps, oder? Groschen klauen mir immer. Wenn mir schon da sind, klauen mir immer einen Schnaps auch mal, weil warum nicht? So. Wo fangen mir da an? Mir können ja auch keinen ausfragen, oder? Was ist denn eigentlich mit denen da? Die pumpen voll, oder was ist mit denen? Ich möcht jetzt was probieren. Na ja, hab ich schon schwerere Leut umgebracht. Süßer Pfannkuchen! GG! Easy Noob slash Dance, Motherfucker! Und du da einen edlen Wein. Groschen und, ja, Schlüssel nehmen wir sicherheitshalber auch mal mit. Jetzt tust du mir da was hier. Ja, wenigstens ebbes, schau her. Wenigstens ein bissel was. Saufen dun mir jetzt nicht. Das ist nix. Jetzt machen wir Licht da, damit wir mir da was sehen. Was hat denn der für Scheißprobleme da? Mit dir? Ja, wird schon passen. Wird schon passen. Du hättest ein Katerbier. Hätt ich? Tatsächlich! Schön gesehen, Sprengi. Hab ich nicht mehr gewusst schon, ja? Wenigstens einer passt auf. Jetzt dun mir aber schnell ebbes, dass mir die zumindest vor der Tür wegräumen, nicht, dass da irgendwann jemand vorbeigeht, dann heißt's eh so nicht. Alter, lauf! Wieso muss ich laufen? Was ist hier los? Ist ja nichts los, ist ja nichts passiert. So, die da drin werden wir nicht umbringen können, weil da sitzt einer, da steht einer, dann gehen wir halt einfach mal vorbei, weiß auch nicht. Ja, da sitzen mehrere, gell. Komm ich da hinten vorbei? Ich hab keine Ahnung, wo man mir überhaupt. Vielleicht sollte man nicht mitten durchs Lager gehen. Das ist schon wieder gekonnt ausgetüftelt da. Oh shit. Heimlichkeit 18. Spezialisierungspunkt. Den skillen wir rein, du. Den skillen wir rein. Heimlichkeit, was haben wir da? Wie ein Schatten. Wenn du ein Verbrechen bist und das braucht täuscherische Kampf, Überraschungsangriff. Oh, Überraschung, was ist das? Wenn du jemanden mit einer Fernkampfwaffe triffst, der nichts von deiner Anwesenheit mitbekommen hat, erleidet das Ziel einen Debuff. Laurerjäger, wenn du ein Ziel triffst, das dich nicht bemerkt hat, verursacht du 20 Prozent mehr Schaden. Entfesselungskünstler, wenn jemand erfolglos nach dir sucht, gibt die Person viel schneller auf. Das ist gut. Natürliche Tarnung, ja, da kann man uns mit Dreck einschmieren, das weiß ich. Aber sonst ist jetzt da nix, was uns stark weiterhilft. Aber das da, Entfesselungskünstler, das schneller wieder aufgeben, das glaub ich, kann vielleicht nicht schaden. Das hauen wir uns einmal rein, vielleicht machen wir ja noch ein Level. Who knows? Oh shit, Alter, was? Puh, da sitzen halt einfach fünf. Hab ich da grad ein Pferdl wiehern gehört? Können wir jetzt. Healing wär ganz cool. Shit. Oh, Scheiße, da sitzt da einer. Wie komm ich jetzt da hinten vorbei? Probier's einfach, was soll ich machen? Was soll ich machen? Dreistigkeit siegt. Ich hab da schon Pferdl gehört, die glaub ich waren rechts von mir. In die Richtung. Warte mal. Sin da vielleicht Pferdl herin, hä? Oder da irgendwo. Dann gehn mer mal da durch und rechts. Ja, ich hör eich schon. Ich hör eich schon trapsen. Mir leveln umeinander wie die Vollgasnarrischen. So viel Level hab ich seit lang nimmer gemacht, du Nachtschwärmer. Bei Nacht erhältst du einen Bonus von 2 auf Stärke. Ja, nemm mer! Eine damit! Zufällig is grad Nacht. Passt schon. Was is da? Da mach ich jetzt lieber spontan net auf. Ja. Den tu ich jetzt einfach mal weg. Warum kann ich den net umrühren? Hä? Warum kann ich den net? Warum hab ich den jetzt net umbringen können? Mal was probieren. Spinne ich etwa? Ja. Der man lieber weg. Der man lieber weg, sicher is sicher. Na, das wird mei Leichenhalle da. Eigentlich sollt ma das ganze Lager ausräumen. Ach du Scheiße. Wer hat mich jetzt gesehen? Der hat mich schon gesehen, bevor ich. Probier, dass ich wegkomm. Ich weiß net, wer mich da jetzt gesehen hat, aber. Wenn's mehr wie einer, weil sonst stich ich einmal ab, ja, sie sind zu zweit. Ich fürchte, das ging ins Höschen. Ach du Scheiße, Alter. Irgendwer? Ich lasse dich gern wieder auspeitschen, wenn das noch nicht gereicht hat. Bete für einen schnellen Tod, okay, du Bastard! Okay. Oder mir erschlagen mer einfach alle und schauen, was passiert. Zu langsam. Na los! Erschlagen mer einfach alle! Nie im Leben! Zeig es mir! Ja, zeig ich dir gern. Okay, hopp, hopp. Wichser. Ich hacke dich in Stücke. Ja, schafft ma net, weil ich da hinten net blocken kann. Zeig mir, was du drauf hast. Warte mal. Genug! Ich gebe auf. Als ob. Jetzt is mir grad was gekommen. Ein kleiner Spritzel. Mir lassen uns jetzt erwischen, ergeben mer uns und schauen mer, ob's uns zum Samu bringen. So sieht's aus. Oh. Topf darf ma net vergessen. Wer hat mich jetzt aber da gesehen? Bitte den Nachtfalkentrank nehmen. Dann is aber alles so beschissen hell, dann weiß ich nimmer, wo ich mich verstecken kann. Ich lass jetzt einmal so, wie's is. Dabei. Könntest du nur sehen, wie schön sie ist. Sicher würde sie auch dir gefallen. Vielleicht könntest du mal zu Besuch kommen. Vielleicht lieber nicht. Du würdest nur alles schmutzig machen. Außerdem kommst du hier nicht lebend raus, wenn du weiter schweigst. Ach, das is der Samu, hä? Ist noch jemand mit dir hergekommen? Irgendwer? Ich lasse dich gern wieder auspeitschen, wenn das noch nicht gereicht hat. Müssen wir schnell ausprobieren, ob wir da. Das is der Franzos! Blocke hier. En garde! Komm und schlag dich zum Narren! Okay, den kriegen mer schon. Den kriegen mer schon. Den kriegen mer schon. Dass mer den so schnell finden, da hab ich jetzt net drüber nachdenkt. Ich hab eigentlich gemeint, aber gut, wenn. Samuel, ich bin ein guter Mann. Aber dein Warte mal, können wir da oben springen, ohne dass er uns sieht? Ich kann ein paar Männer mit heißen Eisen rufen, die dich zum Reden. Warum net gleich, ne? Für den Bruder! Legen mer jetzt da en Sickerl her. Da legen mer en so her. Da reden mer gar nimmer lang mit dem Franzosentrottel. Aber was ich tu, oh, man kann ihn net plündern. Aber war ein kurzer Spaß. Samu! Du Vollidiot! Oh, den haben se aber ganz schön gedroschen. So lang is er jetzt auch noch net fort. Naja, so viel Pro-Gaming war das jetzt net. Das hätt beim ersten Mal hinhauen müssen. Was is mit dem? Ah, Scheiße, Samu. Was ist passiert? Mein Plan ging gehörig schief. Toll. Ich wollte vorgehen und den Bastard finden. Von Bergow? Ja. Ach, Sakra. Wir müssen verschwinden. Kannst du aufstehen? Das waren ein paar harte Stunden, Heinrich. Ich kann nicht aufstehen. Shit, Alter, ich kann doch den net da aussetragen, wie soll ich denn das machen? Gut, dann trage ich dich. Wir müssen zu den Pferden. Nein, geh einfach. Ich halte dich doch nur auf. Niemals! Ich lasse dich nicht zurück. Sie bringen uns um, sobald sie uns sehen. Keiner hat mich bemerkt. Niemand weiß von mir. Ich trage dich auf meinem Rücken und wir verschwinden. Und dann? Selbst wenn wir die Pferde finden, ich kann nicht mal sitzen. Ich kann nicht reiten. Ich würde fallen. Dann nehmen wir nur ein Pferd. Ich halte dich fest, wie die Tempelritter. Heinrich, was glaubst du, warum wir zu zweit hier sind? Damit wenigstens einer von uns überlebt. Ganz genau. Alle verlassen sich auf dich. Godwin, Žižka, Capon, finde ein Pferd und hol Hilfe. Wir zählen auf dich. Warum hat er aber auch net gewart? Warum zum Teufel hast du nicht gewartet? Ich dachte, du würdest mich aufhalten wollen. Ich habe genug davon, dass man uns ständig herumschubst. Ja, das hast du Ich hätte dich begleitet. Ich hätte alles getan, was du willst. Dann geh, finde die Pferde und verschwinde von hier. Überlass diesem ungarischen Hundling nicht unser Königreich. Hundling. Und was ist mit dir? Ich werde ihnen einreden, dass Žižka Lösegeld für mich zahlen würde. Vielleicht lassen sie mich dann am Leben. Aber wenn du nicht sofort gehst, sterben wir alle. Scheiße. Geh, mein Bruder. Bruder. Alter, mir kemmen doch den. Wo liegt einer? Da draußen hat jetzt grad jemand gesagt, da liegt doch einer. Was tun wir jetzt mit dem Vollidioten? Was tust du denn? Verhalte dich ruhig. Wir dürfen keine Aufmerksamkeit erregen. Mann, ich hör ja Pferdl, die kennen net weit weg sein. Ich muss en dabei da herinlassen. Geht die Bude auf da. Der andere noch da vorn, ja. Oder ich muss, schauen wir mal, ob ich mein Headset schon richtig aufhab. Bevor ich wieder in irgendeine Richtung. Da han Pferdl. Ja, die sind, das da vielleicht ein Pferdlstall? Dann suchen wir jetzt erst einmal einen Pferdlstall. Warum? Okay. Den Typen umbringen war net schlecht. Sag ich dir jetzt, wie's is, vielleicht hat der was zum Essen. Wir brauchen was zum Essen. Wir brauchen was zu essen. Ja, der drin levelt schnell wie im ganzen Spiel. Und das machen wir jetzt so. Seltsam. Kann ich Türen aufmachen währenddessen? Nein, natürlich nicht. Bitte hab was zum Essen. Ja, ich hab en Fisch zum Fressen, sehr gut. Türen und Truhen. Nahrung. Da zicket ma uns schon durch, du. So, und die Fackel. Die ma aa weg, weil net, dass die jemand findt. So, was war da? Nahrungsmittel räuchern. Ma noch schnell räuchern kennen. Wie schaut unser Sattheit aus? Die is gar net so schlecht beinand. Kriegen ma schon, kriegen ma schon, kriegen ma schon. Kriegen ma schon, kriegen ma schon. So, jetzt gehn ma mal da außen rundum. Komm ich da überhaupt außen rundum? Ja, net, ah, da is e Türl. Schauen ma mal, ob das aufgeht. Irgendetwas sucht mich. Fuck. Fuck, fuck. Hä? Mei, Kim! Hä? Mei, wieso lässt er mich net? Fällig. Vergiss es! Oh, nein! Mist! Verbannt. Verbannt wo? 5000 hab ich dabei. Wo is denn der Schund? Mir kriegen ma natürlich sofort auf die Fresse, sobald ma mir oan Schwerthieb fangen. Das hätt ma jetzt besser machen kennen, aber das geht schon. Wenn ich noch länger nichts esse, werde ich richtig griesgrämig. Ja, das is mir scheißwurscht jetzt. Das hilft net, da müssen ma durch, Heinrich. Da müssen ma durch, Heinrich. Jetzt da so herwuchten und betten da. Wo kommt denn der her? Ich mein, wie zum Fick hat er uns der gefunden? Das frag ich mich. Schau in die Räucherkammer, da is nix drin, hab ich schon reingeschaut. Na gut. Mit diesen Dingen müssen wir. Ich habe ein wenig Hunger. Ja, ich hab ein wenig Hunger, ja. Und da muss ich durch die scheiß Pfützen durchgehen, damit ich. Ja, okay, okay, okay. So, wir kommen jetzt da außer, ohne dass wir da wieder rundum gehen müssen. Kommt man natürlich net rundum. Das kann man auch net aufmachen. Waschen wir uns einmal. San ma huaß da drin umeinander. Dann machen wir mir mal Folgendes. Haben wir mir irgendwie linke Finger, Verdauungstrank, Wermutgeist. Was tut der? Stärke für 10 Minuten um 4. Ja, warum nicht? Rein damit. Was hat der Fuchstrank? Sprechen, Fiebertonikum, Schützentrunk, Nachtfalken. Weniger Gesundheit verlieren, können wir brauchen, passt. So, Apfel, oh ja, stimmt, Apfel haben wir, Apfel haben wir aufgeklappt. Das bauen wir auch noch schnell rein. So, ja, die haben da natürlich die Türen zugemacht und so, gell, und ich muss einen bestimmten Weg finden. Lass mich mal schauen. Außer und da außen rundum. Ist das das Gescheite? Ich weiß es auch nicht. Wir werden sehen. Wir werden sehen. Vorsichtig. Shit. Shit. Bin ich nicht rundum? Bin ich nicht rundum? Es müsst ma auf gut Glück probieren und da, ach, da sind so viele Leute vorn. Scheiße! Ich hab was gehört. Dich mache ich fertig, Arschgesicht! Mein Gott. Hey, mit da. Komm. Hat keiner gehört. Keiner hat was gehört, keiner hat was gesehen. Den legen wir jetzt da hinter das Scheißhaus hinten. Upsi. Oh, da liegst doch einmal gut. Ha? Hat da was zum Essen dabei? Na, aber ja, Walnüsse hat er dabei schon. Schön. Langsam ernährt sich das Klackhörnchen. Nimm das Gewand von dem. Ist das gut, meinst? Das hilft mir ja nicht recht viel. Ich bin ja deswegen bloß so schlecht gerüstet, weil ich nicht gehört und gesehen werden mag. Und weiß-rot ist doch recht hell. Kriegen wir noch. Okay, was is denn da wieder los? Venom, merci für den Fünfer. Sonntag, Ruhetag, merci. Schluss jetzt. Ich kann gar net aufpassen. Muss mich konzentrieren können. Wenn man da vielleicht, dann erkennt man die net. So, is jetzt da mehr wie er oder bloß er? Gertl sind links von mir. Scheißdreck, da kommt man auch wieder net durch. Komm, zefix. Zefix nochmal! Eigentlich ein guter Punkt, wo wir eam einlegen können. Oh, da kommt der andere. Was? Wer sucht mich jetzt? Wer zum... Also. Und Abflug. In der Hoffnung, dass der andere net wieder einer kommt. Du, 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 du. Einer nach dem anderen. Wir gehen da so ein bisschen in die falsche Richtung, aber vielleicht müssen wir einfach komplett außen rundum laufen. Ich weiß nicht. Das ist der Sinn von den farbigen Waffen, die signalisieren Zugehörigkeit. Das ist richtig, aber das glaubst du aber selber nicht, dass mir die dann nicht. Ich sag's mal am Schluss. Offstream hätte ich das jetzt nicht ausprobiert, dass ich einer Gewand ziehe und so tue, als wär ich einer von einer. Klar, ja, oder obwohl. Sucht mich schon wieder irgendjemand, aber wer sucht mich denn da? Ausprobiert gehört's auf alle Fälle. Was ist jetzt? Aber dann nehmen wir lieber das Gewand von dem anderen. Das mag ich jetzt ausprobieren. Das ist eigentlich gar keine so schlechte Idee. Probieren wir's. Wenn das geht, scheiß in den Ratzen. So, das ist eigentlich gar keine so eine blöde Idee. Warum soll jetzt eigentlich nicht gehen? Wo haben wir den Vollidioten hingelegt? Da ins Eck haben wir ihn eingelegt. Wo ist der? Diener Google, das Ding, das Ding. Prager Farben sollte ich eigentlich nicht auffallen. Halt doch dein Maul. Lol. Lol. Da war die Diener Google, war das der gepolsterte Kragen, ja? Ja, den tun wir auch mal hin. Sonst haben wir nichts gehabt, oder? Warte mal. Prager Mantel. Ein Prager Mantel. Langer Gamison, den sieht man sowieso nicht. Der ist ja drunter. Ellbogenschoner. Nehmen wir halt einmal nur drei. Was ist denn da wieder los? Widerlin! Grüß vom Nachschausquark, freue mich schon auf die WOTS-Nacht zum Schauen. Nur viel Spaß, alle. Merci dir, dir ebenfalls. Ich muss mich gerade konzentrieren. Nehmen wir den noch. Und dann haben wir noch edle Stiefel. Haben wir nicht noch jemanden gehabt mit einem Helm? Haben wir noch nicht? Merci, merci, Leute. Ich hoffe, ich hab keinen übersehen. Ich bin gerade hochkonzentriert. Aber so, wo haben wir die anderen zwei Vollidioten verrannt? Das war woanders, gell? Da hätten wir noch jemand einen Helm gehabt. Aber wir können es auch ohne Helm probieren. Dann putzen wir uns einmal. So. Putzen wir uns einmal. Darfst für deine eigene Rüstung anziehen, Hauptsache den Prager Mantel ziehst drüber. Ach, so ist das. Ach, so ist das. Dann machen wir doch so. Und dann nehmen wir. Na, Shell brauchen wir nicht. Aber Pro Gamer, dann nehmen wir den Prager Mantel. Wo ist er? Da ist er. Okay, da bin ich jetzt gespannt. Vergiss deinen Bruder nicht. Ja, ich werd ihn ja nicht einfach aussetragen. Das ist nicht dein Ernst, dass ich ihn einfach aussetragen kann. Jetzt probieren wir's erst einmal so, ob wir durchkommen. Machen wir so, Fackel, damit nichts passiert. Ich geh jetzt einfach mal rein hinaus und schau, was passiert. Aber er ist in aller Munde. Hoffentlich hat sich die Lage wieder beruhigt. Du, du, du. Lol. Lol. Gott sei mit. Wo war der Samu? Da hinten in dem Dings drin, gell? Okay. Dampfler sagt aa unbedingt nochmal mit em Samu reden. Ich konn net mit em reden. Ich konn da bloß aufheben. Wenn mer mir den jetzt einfach da außitragen kennen, dann scheiß ich in Ratzen, is das schon klar. Ich trag den jetzt da einfach aus und schau, was passiert. Ja, dann erfährst net, wo der Aulitz is. Ich konn nimmer mit em reden. Komm, Samu, Bus bauen! Mir spazieren jetzt da einfach aus und schauen, was da los is. Such erst noch einen Marquardt. Jetzt chillt's einmal. Jetzt lasst's mich einmal machen. Ich schau jetzt, was passiert, wenn mer den einfach da außitragen. Hey, ist das der Spion? Ist er tot? Ja, er ist tot. Herr Brabant hat ihn totgeprügelt. Geschieht ihm recht. Lol. Gott segne dich. Lol. Mike! Das is aber Hitman nur circa 400 Jahr früher. So grob. Grob. Ich tät eher auf 600 Jahr tippen. Ja, die Frage is, is das überhaupt der richtige Weg? Ich war jetzt da außer rundum gegangen und dann da, ja, da werd die vorn wahrscheinlich aa kommen, gell? Riskieren mer einmal net an zu vielen. Hernach is da noch irgendwo ein Hauptmann oder sonst was, der mich sofort erkennt. Da rennen mer jetzt außen rundum und gut is. Wiehern die Pferdl in die Städte normal aa so viel? Nee, gell? Das haben se schon so gemacht. Ja, jetzt kann ich ihn da net über den Zaun umiwuchten, oder was? Wart einmal, das müssen mer probieren. Das müssen mer probieren, ansonsten müssen mer wieder umkehren. Hilft net. Wart einmal. Ja, das geht natürlich wieder nicht. Kann mer außen rundum gehen? Ja, ja, geht schon. Haben mer Zeit! Kinder, mir haben Zeit! Aus. Ja, dann die Füße aus, du gescheit eingraben. Du darfst dann bloß net gleich zu die Pferde tragen, sonst is die Quest vorbei. Ja, aber das is doch aa das Ziel, oder net? Aber ihr sagt, sie sollen von Aulitz noch suchen. Der Marquardt is so, das is der Glatzkopf von die, oder? Jetzt wart einmal, mir markieren uns jetzt einmal den Samu da. Wie soll ich denn den finden? Aber gut. Oh, mal fünf, da können mer durchspurten. Sehen mer dann schon, was passiert. Sehen mer schon, was passiert. Ich weiß zwar net, warum mer einen Aulitz noch suchen müssen, aber gut. Hey, du da, Junge! Komm mal her! Passwort! Brüste. Willst du mich verarschen? Es kotzt mich an, dass niemand diese Sache ernst nimmt. Jeder Soldat, der das Passwort nicht kennt, erhält 20 Hiebe mit dem Stock. Also runter mit dem Hemd, Junge. Das wird wehtun. Was? Behandelt man so etwa Boten? Und wenn du einer der Apostel wärst, wen kümmert's? Jeder muss das Passwort kennen. Jetzt bist du wieder schlägern und sterben, oder was? Ich krieg dich! Oh, shit, Alter. Gut, probieren mer's nochmal mit einer Schlägerei, komm. Ach du Scheiße. So. Irgendwo in ein halbwegs enges Loch. Enges Loch. Scheiße. Du willst wohl was aufs Maul! Geht so. Was willst denn du? Zeig mir, was du kannst! Einer nach dem anderen, dann is alles gut. Du willst wohl was aufs Maul. Geht so. Komm. Na, wie viel kommen denn noch? Gehen wir gleich mal zu dir. Ich hab auf dich gewartet. Ja, du bist hergelaufen wie ein Vollidiot, schau dich an. War's das jetzt, oder was? Wart, ich leg die zu die anderen dazu. Mir nix passiert. Un dann schau ich noch schnell kurz noch, ob's was zum Essen habts, weil wenn net, dann geh ich wieder und erschlag die anderen acht. Stealth! Optional! Ja, man muss alles einmal ausprobieren. Oh, den nehmen wir mit, den nehmen wir mit, den nehmen wir auch mit. So, du was zum Essen. Ich brauch nur was zum Essen. Komm. Oh, Würfel haben wir auch. Ja, den nehmen wir auch mit. Oh ja, nichts dagegen, du. Du hast den Toten geplündert. Möglich. Was soll das heißen? Hau zu. Fackifotzen, komm. Mich kriegst du nicht! Das werden wir dann schon sehen, ob ich dich krieg oder nicht. Ich bin getroffen! Gleich liegst du im Dreck, du Vollidiot. Bring mir einfach das ganze Lager um, weil's mir scheißegal is. Was wollt's denn machen? Was wollen Sie machen? Ich habe Brot gefunden. Oh, einen coolen Helm hast du auch. Nein, ich hab selber einen Helm. Oh, hast du noch was zum Essen? Hier, Nahrung, nein, hast net. Hast du was zum Essen? Nahrung, nein, hast net. Hast du was zum Essen? Nahrung, ja! Mehr Brot! Apfel und Bier! Leckeres Brot! Wir schauen mal. Oh, unsere Sattheit is eigentlich ziemlich tipptopp, schau hin. Ja, aber ich trinke halbe. So. Weiter geht's. Okay, ich schau mal, ob ich ein Auto jetzt wieder find. Ich schau mal. Du, ich schau mal. So, was is mit dem? So, servus, grüß Gott. Was is da passiert? Und da passiert, oh, müssen wir mal speichern. Schlacht mir das ganze Lager ab. Ich weiß nicht, was tut man sonst? Wo is denn der Aulitz? Wo is er denn? Was? Ich könnt mich mal waschen, dann fall ich vielleicht nicht ganz so auf, wenn ich mit der Blut. Den Koch, der gestern die Suppe gemacht hat? Ja, ein wenig. Kannst du ihn mal fragen, was er in sein Essen mischt, das mich immer sofort zum Abtritt rennen lässt? Uh, da han aber wirklich noch viel, gell? Uh, da han gescheit viel. Aber bei ihm weiß man nie. Vermutlich ist es nur ein Kerl, der sich auf dem Heimweg von der Schenke verirrt hat. Aber er ist in aller Munde. Du solltest hier nicht ohne Licht herumlaufen. Richtig, Entschuldigung, mein Fehler. Was is jetzt? Was zum Teufel machst du da mit ihm? Was mach ich mit wem? Achtung, Achtung! Hier werden wir stehen! Und hier werden Sie untergehen! Oh. Jetzt vergiss es. Zeig mir, was du kannst! Dann musst du jetzt du zu. Ja, fuck! Mein Arm! Was aufs Maul? Oh Gott! Ich schlag dich zu Brei, du elender Drecksack! Massenschlachten han einfach net so geil. Okay, einer weniger. Zeig doch mal, was du drauf hast! Uh, der war schön, den hab ich noch net gesehen. Hat mir wieder was Neues gezeigt. Zu langsam. Was willst du denn? Mich kriegst du nicht! Bissel zurück, ganz gut. Zu langsam! Was aufs Maul? Schnauze, du Vollidiot. Halt zu dann. Mich kriegst du nicht! Zeig doch mal, was du drauf hast! Verbannt. Das machen wir jetzt so lang, bis da drin alle tot sind. Is mir scheißegal. Keine Ahnung, ob das schon mal jemand so gemacht hat. Is mir scheißegal, ob man das so macht oder nicht. Wir werden alle zerpimmeln, die da drin sind. Ich sag das freiweg, wie's is, aber ein Ringelblumenschnaps oder ein Ringelblumensaft wär ganz toll. Birne. Kamillentee. Infinite Respawn, wir finden's raus. Ich denke schon. Problem is bloß, dass wir wirklich nimmer viel aushalten. Jetzt pass auf, Materialien, Sonstiges, wir haben da Bognerwerkzeuge. Reparieren wir mal unser Klump. Ich weiß zwar nicht, was das alles is, aber wir reparieren einfach mal alles, weil's mir scheißegal is. Schmiedewerkzeuge, jawohl. Messer wieder scharf machen. Jawohl, Schneiderwerkzeuge. Schneidibib. So, jetzt pass Obacht. Handwerk, Level 17, da schau her. Ah, so a Ringelblumen-Ding wär halt geil. Es wär jetzt eigentlich lustig, wenn wir uns ins Lager eineschleichen. Wir schleichen uns einfach ins Lager ein und brauen wir uns da einfach einen. Oder legen wir uns einmal zum Schla… Oh shit, da han immer noch en Haufen. Ja, dann geh ich halt aus drunter, ich weiß auch nicht. Sehen mir die jetzt, erkennen mir die wieder oder nicht oder schon? Das müssen wir jetzt einmal schnell austesten, das wird nicht helfen. Mal schauen wir. Ich mein, die Sei mit dir. Gott sei mit dir, das hört sich doch einmal vernünftig an. So, jetzt passen wir Obacht. So, kann man da hinten aussehen? Ja, kann man. Haben wir das. Wo ist denn der Aulitz? Hey, Aulitz, Sepp, wo bist denn? Oh, servus. Wer bist du? Du bist der Waffenknecht und du siehst mich en Scheißdreck. Ich brauch en Trog, wo ich mich waschen kann. Das war a Sach. Was haben wir da wieder? Heisenzwerg, die beste Oscar-Verleihung auf YouTube hab ich grad gesehen für dich. Die schauen wir uns am Mittwoch an, miteinander. Heinrich ist im Batman-Modus, schon ein bissl. Warte mal, speichern wir mal, dann gehen wir mal da vorne durch. Mich tät jetzt interessieren. Du darfst hier nicht sein! Ach so, das hab ich nicht gewusst, Entschuldigung. Was ist jetzt? Bin ich schon wieder vermöbelt, oder was? Los, du gehst jetzt! Und wenn ich die einfach abstich? Du willst mich. Hä? Kann man nirgends aufmachen? Jetzt komm ich nie wieder raus da, oder was? Da oben kann ich durch. Bringt mir alles nix. Halten wir uns einmal in der Mai. Machen wir mal keinen Vollsprint nicht. Vielleicht können wir uns da waschen. Können wir uns da waschen? Nein, können wir nicht. Heinrich ist im John-Wick-Modus, schon ein bissl, aber mir kommt's so vor, als täten die Leute da drin nicht weniger werden. Gut, dann gehen wir wieder raus. Mit dem zweimal. Zeig doch mal, was du drauf hast. Ja, hau damit zu. Vollidiot. Ich stech dich ab, du Schwein! Möchte ich auch dabei sein. Ich hab auf dich gewartet. Jetzt wird's eng. Also da in der Mitte drin, da erkennen sie mich auf alle. Zeig mir, was du kannst! Hey! Nie im Leben! Ha! Vergiss es! Na komm schon her! Mir alle ein bissel weiter weg jetzt da. Komm, jetzt mal her da. Ah, Pech! Los, komm her! Tolle Ansage. Herzlichen Glückwunsch, du Vollidiot. Na so mal! Bist du der Chef von einer oder was? Du langweilst mich. Oh, shit. Okay, ich darf nicht mehr zuhören, ich darf nicht mehr zuhören, ich darf nicht mehr zuhören, sonst krieg ich einen Meisterschlag ins Gesicht. Komm. Jetzt bin ich geschlafen. Pech. Nichts da. Trotzdem probieren wir's natürlich. Aus irgendeinem Grund. Du bist uns nicht gewachsen, Hundsfotz. Hundsfotz schon wieder. Oh, der ist schon fast aus wie der Heinrich. So, mir blirrt mal wieder. Und jetzt schauen wir da, wo ist das Zeug drin? Unter Sonstiges ganz unten ist der Verband, oder? Verbände da, Verbände. So. Jetzt wird's dann langsam eng. Sakrazement nochmal, Kruzifix. Nahrung, Käse. Nahrung, Käse. Sehr gut. So, jetzt haben wir's dann genau benannt. Wir haben keine Zeit zum Looten, Alter. Ich muss Leute aus dem Lager und dieser Stream verlängert sich um zwei Folgen, ich muss erst das Lager leer machen. Hey, ja, ich tu, hallo? Weil das schon mal irgendjemand da hat da. So, jetzt tät ich gerne mal zu einem Trog. Ja, es werden schon weniger da, schau. Werden schon weniger. Jetzt gehen wir mal zu einem Trog, waschen wir uns vielleicht. Vielleicht gehen wir dann 5 Meter weiter. Und wenn ich das ganze Lager ausräuchern muss, ihr habt zu mir gesagt, ich soll einen Aulitz finden. Dann sagt's mir, wo der Aulitz ist, dann verkürzen wir das Ganze. So, wie schauen mer aus? Hammer mir schon noch gut? Ja, mir schauen mer gut aus. Mir schauen mer gut aus. Sehr gut. John Wick Medieval Style. Wird schon. Da hammer noch einen. Schauen mer gleich einmal, ob. Woher weiß er denn das? Das ist ein wenig seltsam. Mann, was hast du denn gemeint? Du machst einen Spagat im Dreck, du Vollidiot. In der Schenke. Wo ist denn die Schenke? Wo ist die Schenke? Ich seh ja da keine Schenke, aber wo ist denn da die Schenke? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Was schaut denn da nach Schenke aus? Das schaut nach, ja, das da kann doch, ja, das ist der Marktplatz. Wo ist denn die Schenke? Das da beim A. Gehen wir mal direkt da rein. Vorher hat auch schon mal irgendjemand was geschrieben, direkt beim A. Schauen wir mal. Ist das hier die Schenke? Daulitz ist im großen Gebäude in der Mitte. Ist da, hä? Nochmal. Scheiße. Oh, Scheiße. Okay. Okay, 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 chillig. Rechts vom Pranger. Okay, ja, da können wir ja sowieso nicht hin. Da, wo du nicht rein darfst. Hast du deinen Halbbruder schon geredet? Ich hab ihn ausgezogen. Also das bringt uns auf alle Fälle nichts mehr. Oh, Schädel weg. Aus irgendeinem Grund erkennen sie uns und ich check nicht so ganz, warum. Jetzt warte mal, gewöhnlicher Prager Mantel. Wechselt man mal einen Mantel. Vielleicht bringt das spieltechnisch ebbs. Gewöhnlicher Prager Mantel, ja, und dann waschen wir uns nochmal schnell. Liegt nämlich ein Blut dran. Das ist natürlich nix. Der Alex G. schreibt: Bist du aus Bayern? Ich weiß nicht, was hört sich denn an? Hä? Sag's ihm! Ja. Jetzt hab ich mich ein bisschen zu oft im Kreis gedreht, bin ich beim Fall. So, probieren wir's nochmal. Außigesprintet. Ja, die haben schon so seltsam aufgeschreckt. Also, wir kommen rechts hinten rundrum, da wo ich nicht hin darf, hat's geheißen. Sehen wir jetzt gleich. Die haben dich nur erkannt, weil du eine halbe Garnison verstümmelt hast. Oh, irgendetwas sucht mich, ich versteck mich. Du bist für was aufs Maul! Hallo, ich darf gern zuhauen. Überrascht mich, dass du noch stehst. Du Wichser. Was passiert denn da? Hey, was? Okay. Heißt, nimmi so. Kein Health, kein Ausdauer. Warte mal. Was? Geh mir da. Hm? Rechts neben dem Pranger. Also das da. Ah, dann ist das Gebäude da. Ja, gut. Können wir uns da irgendwie einschleichen? Was? Das Beste, oder schon? Was zum... Hä? Was? Ich müsst die zwei Typen da verrammen. Hä? Also bloß noch einer. Hab ich das nur geträumt? Oh ja. Kommst du mal mit mit mir? Kommst du mal mit mit mir? So, legen wir die da in den Stein hinten, damit nichts passiert. Gell? Ja. Ah ja, vielleicht nicht mitten auf dem Weg. Da in den Misthaufen, da ist es gut. Das ist gut. Ja, schön. Schön, da gefällt's mir. Da gefällt's mir. So, schauen wir da mal. Was? Warte mal, probieren wir was. Oh, das klang nicht. Was war das? Aber schauen wir jetzt einmal schnell. Was gehört? Ja, du hast gehört. Must have been the wind. Must have been the wind. Spinne ich etwa? Ja, ein bisschen. Gleich nimmer. Oh. Okay. Mir nichts passiert. Ich hab die Leute schon gesehen, Leute. Trotzdem macht's mir ziemlich viel Spaß, einfach Leute abzustechen. Ja? Na ja, Birger, das führst jetzt net weiter aus und machst irgendeinen dummen Witz drüber, weil sonst fliegst. So, wunderbar, passt doch eh schon, ja. So, Leiter benutzen. Zack, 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 is da jemand drin? Hallo? Is da jemand drin? Hallo? Da darf ich gar net sein. Was haben wir denn da drin? Spinnennetz und Schafsleder. Hilft mir en Scheißdreck. Jesus Christ. So, jetzt is die Frage, was mir die Leiter jetzt eigentlich. Ah ja, warte mal, vielleicht kommen wir da ums Eck. Aha, aha. Ich hab keine Ahnung, wo wir sind, aber ich drop jetzt da mal. Grüß Gott. Oh, das Licht aus. Ah ja, in das Gebäude, da müssen wir rein. Und jetzt werden wir das bewerkstelligen. Wie viele Leute sind da? So. Kennst du den Koch, der gestern die Suppe gemacht hat? Ah, deswegen schmatzen die da so fein. Kannst du ihn mal fragen, was er in sein Essen mischt? In das Haus da rechts müssen wir rein. Mal die Lage sondieren, ob da noch mehr so super heftig People sind. Ja, jetzt, wo du alle angestochen hast, is auf die Leute auch geschissen, ne? Ja, sag ich ja. Lasst mich halt einfach mal machen. Lass mich jetzt einfach mal da mal alle Leute abstechen. Ich weiß nicht, was euer Problem ist. Aufklauben. Und neben die Leiter hingelegt. Oh, da is jemand. Ich geh wieder. Ich geh wieder. Alle werden abgestochen. Brauchen wir halt ein wenig länger. Ist mir scheißegal. Na ja, legen wir da rein, das sieht man nicht so gut. Komm. Tut die schon hielegen? Tut die schon hielegen? Ja, braver is er. Ein braver is er. So, und wir gehen jetzt da so rein. Hätt ich gesagt gehabt. Oder auch nicht. Das Licht aus. Wo ist denn da für ein Stau, Stufen wieder? Da können wir nicht rein. Was sehr schwer. Eine meiner leichtesten Übungen, Kinder. Hoffe ich. Das ist ein absolutes Pro-Gaming, aber weiß ich auch nicht. So, aule Zepp, bist jetzt du da drin? Kann ich die in der Finstern anstechen oder wie? Gegenstand kochen. Da was zum Essen drin. Na. Wo haben wir die Türze? Was haben wir da? Oh. Oh. Alles wird mitgenommen. Haben wir noch mehr zum Essen? Da was zum Essen drin? Wir haben auch nichts zum Essen. Na gut, dann schauen wir da rein. Oh, von Angesicht zu Angesicht. Du hast endlich Markwart von Aulitz getroffen. Das ist der Bösewicht aus dem ersten Teil. Da warten wir schon sehr lang drauf. Wo warst du denn? Schenk mir Wein ein. Was ist mit ihm? Oh, der Soundtrack, Alter. Du bist nicht hier, um mir Wein einzuschenken, sondern um mich umzubringen. Der am Holzen drin, deswegen, also, hab schon wieder, du hast es hierher geschafft. Aber du hättest dir die ganze Mühe sparen können. Ich werde bis zum Morgen tot sein. Dieser besoffene Bastard hat gut gezielt. Wer bist du? Heinrich. Aus Skalitz. Heinrich aus Skalitz? Bist du nicht der Junge, der vor uns geflohen ist? Dann waren deine... Meine Eltern. Dein Vater hat gekämpft wie ein Löwe. Und wie ich sehe, tust du es ihm gleich. Er wäre stolz auf dich. Du weißt noch, wer er war? Ich erinnere mich an alle, die ich getötet habe. Das ist nichts Alltägliches. Und du? Krieg ist eine dreckige Angelegenheit. Ich habe getan, was ich tun musste. Genau wie Žižka. Wie der Knochenteufel, Sigismund, König Wenzel und du. Ich bin nicht wie du. Oder Sigismund. Ach, komm schon. Sigismund ging womöglich etwas zu weit. Aber letztlich hat er doch nur versucht, die Ordnung wiederherzustellen, nachdem dieser Säufer Wenzel nichts als Chaos gestiftet hat. Ordnung? Indem man Unschuldige abschlachtet? Und woher weißt du, dass du nicht auch jemandes Vater getötet hast? Oder eine Mutter? Berechtigte Frage. Aber ich werde dir hier jetzt keine Predigt halten. Du bist ja aus einem bestimmten Grund hier. Ich werde dich nicht aufhalten. Du wirst dich endlich rächen. Ich habe keine Lust, die ganze Nacht hier zu sitzen und auszubluten wie ein aufgeschlitztes Schwein. Stell doch jetzt dem Vollidioten keine Fragen net. Ich hab dir lange genug zugehört. Das stimmt. Dann hilf mir mal hoch. Nein, natürlich nicht! Wer weiß, wie viel Dolche das der im Arschloch hat? So an. Ich will nicht in einem Stuhl sterben, als wäre ich irgendein Krüppel. Lass mich mit Würde dahinscheiden. Du skippst halt gerne gute Dialoge. Erlaube von Aulitz einen würdevollen Tod. Töte von Aulitz wie einen Hund. Verschone von Aulitz. Eigentlich gheert er verschont. Eigentlich gheert er verschont und sterben gelossen wie e Viech. Andererseits steht da, töte ihn wie en Hund. Alter, der war bis da herin drin. Puh, shish. Und da haben wir jetzt seit wie lang ohne gespielt? Noch net das Ende, Freunde der Sonne. Das ist bloß das Ende von Teil 1. Kann man ausräumen? Schade, kann man net. So, was haben wir da? Jetzt brechen wir erst einmal die Bumsbude da auf. Mal schauen, was da so gibt da drin. Das ist ein sehr schweres Schloss, aber das darf mittlerweile auch kein Problem mehr sein. Das ganze Klump kann ich überhaupt nicht mitnehmen. Oida, was is denn da für... Okay, nemmen mer mal des mit, des mit, des mit. Da brauchen mer bloß einen. Und da noch einen und den noch. Und dann müssen mer irgendwas wegwerfen, was en Haufen Gewicht hat. Des Ding werft mer weg. Moment. Spitzenpfeil einmal weg, den braucht auch kein Mensch. Beckenhaube, die kann man eigentlich aufsetzen, gell? Das is eigentlich alles besser wie unser Klump. Sächsische Beckenhaube, weißt du was, die schmeiß ich einfach weg, weil mir wurscht is, und dann passt's wieder. So, was haben wir da drin? Weil wenn wir da nämlich nochmal. Letztens noch, Birger lootet nimmer. Ja, da, die Kisten, da schauen auch die Schlösser schon so seltsam einzigartig aus. Da muss ich reinschauen, Alter, da liegen 20.000 Groschen drin. Was soll ich machen? Was haben wir da? Silberner Krug, edler. Oh, der schaut besonders aus, aber irgendwie. Da nochmal, na, kein Mensch. Agilität 25, da is noch e Kisten. Wo haben wir noch e Kisten? Überall wird reingeluert. Überall wird reingeluert. So, und dann gehen wir raus, gehen wir zum Samu und dann zu die Pferd. Na, sag mal. Oh! Schiss! Haben wir nicht noch e Kistel? Stehlen 29. Sind wir bald durchgeskillt. Und da noch was? Nein, Silber, na gut. Alter, da drin liegt, zeig mir noch, dass da Kiste unterm Tisch. Kiste unterm Tisch, Kiste. Also die zwei Kisten hab ich schon ausgeräumt. Was für Kisten unterm Tisch hab ich noch übersehen? Oh! Na, da kommt man nicht hin, da kann man nicht rein. Aber hörst du mal, schön gesehen, schön gesehen. So, jetzt speichern wir mal. Das is ja, weißt du, was krass is? Ich glaub, dass ich offstream nicht drauf gekommen wär, dass ich en Aulitz such. Dann kann's sein, sein Schwert als Andenken, oder? Sein Schwert da, der hat er sein Schwert da nirgends gedroppt, oder? Ist da irgendwo sein Schwert? Ist da sein Schwert da irgendwo drin? Ah. Ich seh, glaub ich, ah, doch, da. Wo viel Zeug ich übersehen? Rüstung ansehen. Mein Vater sagte immer, du kannst der beste Schwertkämpfer der Welt sein. Das hilft dir aber nicht, wenn dir jemand einen Pfeil in die Brust jagt, sobald du einen Fuß vor die Tür setzt. Da hatte er recht. Da hat er wohl recht gehabt. Interesting. So, und jetzt brauchen wir Pferdl. Bumsbude aufmachen. So. Ach du Scheiße. Was ist mit dem? Wo ist denn der jetzt hin? Wo ist der hin? Hallo? Hallo? Ah, da. Na, dann erschlagen wir sie halt wieder alle. Ja. Die Gscheitern sind sie manchmal nicht. Oh ja. Wo du en Samu liegen hast, sind, glaub ich, welche. Ich weiß jetzt grad nicht, was du meinst. Meinst du Pferdl? Legen wir einfach da hin, dass er zumindest nicht mitten auf der Straße liegt. So, wie überladen sind wir? Passt perfekt. Wie gut ist denn sein Schwert? Schwert des Herrn Marktwart von, das ist viel schlechter bei uns. Also, ja, behalten wir uns das schon. So. Ich glaub, er kann gar nicht lesen. Nein, ich kann jetzt auch nicht lesen. Ich versuch die Mission selber zu machen. Lass mich doch in Ruh jetzt. Ich mag sehen, was alles möglich ist. Zum Beispiel kann man das ganze Lager ausräuchern und ich muss gar keine Hilfe holen. Die einzige Hilfe, die ich hol, bin ich selber. Du, ich hol mich selber, ich hab mich selber als Hilfe geholt. Das ganze Lager allein umgebracht. Und da hinten los, Aubezwack. Da, mein ich, hat jemand die Toten gefunden, ne? Magst du das einer gleich tun? Hm? Na, wo dreihst du den hin? Dreihst du den hin? Ja, so ist recht. Hm? Kannst du gleich dazulegen, weil's wurscht ist. Wieso kann ich nicht rennen? Wo kommt denn das jetzt her? Wieso bin ich nicht so vor mir? Hör jetzt auf, ich komm nicht in Ruhe jetzt. Kannst du bitte deine Stats anschauen, was du schon alles gestohlen hast, et cetera? Da sieht man, wie unschuldig du bist. Was weiß ich, wo die Stats sind. Wir haben ja keine Zeit jetzt für Stats! Da in Statistiken. Kampf allgemein, Dialog, Handwerk, Kampf allgemein, was weiß ich, wo das steht. Muss ich mir jetzt da durch 25.000 Sachen? Gut, geil, nicht jetzt. Jetzt müssen mer das Spiel fertig spielen. Danach können mer, wenn mer noch Zeit haben, können mer schon noch reinschauen. Merci wieder. Schluss jetzt. Bobby, merci für den Resub. Kuss auf die Nuss. Heinrich ersetzt 1000 Mann. Und es gibt keinen unendlichen Respawn, Jay. Oh. Oh. Ist der jetzt da grad gespawnt oder vom Eck vierer gegangen? Keine Ahnung, ich bring einfach alle um. Mag wissen, ob's geht. Schauen mer aus. Schauen mer mal, ob se mich erkennen. Und wenn se wieder daherkommen, dann schlagen mer se wieder. Seine Wunde wurde verschmutzt und fault vor sich hin. Schau dir mich an. Er isst nichts mehr. Er trinkt nur. Oh, das sind schon noch einige, gell? Oh shit. Gehen mer wieder außi. Und wenn's 3 Stunden dauert, ist mir scheißegal. Da, komm. Komm, Bubi. Da geht's hin. Los, komm her! Toller Angriff, herzlichen Glückwunsch. Zeig doch mal, was du drauf hast! Oh, Pech! Hey! Nie im Leben! Ha! Vergiss es! Zum Fick kommst denn du her, du Wichser? Los, komm her! Hat schon seine Superhelden, das ist wirklich erbärmlich. Ich hab auf dich gewartet. Ich hab doch gedruckt. Okay, ich hab doch gedruckt. Zeig doch mal, was du drauf hast! Ja, ich darf mein Schädel auch wegstecken, wenn's zum Kämpfen wird. So, nächster Batzen umgebracht. Das möchte ich jetzt wissen, hat das irgendjemand, irgendein anderer Streamer schon mal so gemacht? Weiß überhaupt irgendjemand, ob's möglich ist? Keine Ahnung. Ich reit jetzt da einfach raus, wie ich lustig bin. So, Moment. Ich kann nicht so viel tragen. Irgendwas müssen mer wegschmeißen. Ich sag, das ist, ich schmeiß jetzt das scheiß Ritterschwert weg. Das braucht sowieso kein Mensch. Bin ich dann noch überladen? Nein, bin ich nicht. So, sehr gut. Oh, weg mit dem ganzen Scheißbums. Ah, warte mal. Du stehst grad so schön. Oh, Scheiße. Jetzt wird's langsam lächerlich, gell? So, waschen mer uns einmal. Ist möglich, wird auch vom Spiel anerkannt. Da bin ich jetzt gespannt. Ich glaub zwar nicht, dass mer alle da umbringen. Die sind ja immer noch so viel. Schau mal hier, aber jetzt laufen mer in den Stall rein, schauen mer, was passiert. So, servus, grüß Gott. Ja, da waren mer schon. Da müssen mer noch mal ein paar außilocken, es hilft nicht. Da müssen mer noch mal ein paar außilocken, es hilft nicht. So, komm zu mir her. Komm. Ja, du Drecksau. Du bist uns nicht gewachsen, Hundsfott. Hundsfott. Zeig doch mal, was du drauf hast. Ja, hau zu, Kind. Tschüss dann. So, für euch gelangt schon. Alle müssen sterben. La, la, la. Ja, recht viel nimmer übrig. Also viel Fackeln seh ich nicht. So, was ist mit dir? Du hast diesen Mord begangen. Ja, vielleicht. Da, schau hier, du kannst dich gleich dazulegen. Na, was ist da los? So. Brauchen wir eh nimmer aufpassen. So, was ist mit dir? Bist du das Schwert, das bist du schon? Tschüss dann. So. Und da noch jemand? Hallo? Hallo, ich tät gern die ganze Mannschaft ausrotten. Hallo? Irgendjemand sucht mich. Such mich da. Hallo? Hallo, ich mach sogar Fackel an. Hallo? Keiner mehr da? Doch, da ist noch einer. Da sitzt da noch einer. Kann ich mich da anschleichen? Warte mal. Geht schneller wie die scheiß Kämpferei. Sehr schön. Oh. Ja, bleibst gleich sitzen, damit nichts passiert, gell? So. Hey, Boss. Du hast dies. Es ist so stumpf, Alter. Es ist so geil stumpf. Oh. Warte, warum muss ich mich eigentlich immer hinsetzen, wenn ich jemanden abstich? Ja, bleib liegen, weil is eh schun wurscht. Das kimmt, bleib einfach liegen. Ich loot di net emal mehr, weil ganz ehrlich, das is a totaler Kalter da. So, gibt's da irgendwo noch jemanden? Hallo? Hallo? Oh, da han noch einige. Ja, das probieren wir jetzt einfach mal aus. Schau her. Was hast du damit vor? Was ich da damit vorhab? Was tust du denn da? Ja, is schun recht. Is schun recht, Baby. Komm. Zeig doch mal, was du drauf hast. Stech dich ab, du Schwein! Ich hacke dich in Stücke! Na, komm schon her! Du willst wohl was aufs Maul! Hallo! Ich hab sogar mei Fackel in de Hand. Hallo! Hallo! Mag ich mal würfeln? Ich hab grad en Würfeltisch entdeckt. Hallo! So, jetzt glaub ich, wird's mal langsam Zeit, dass wir Pferdl suchen. Ich bin nicht wie du! Stimmt, is da der Berghof auch irgendwo? Jetzt wart mal, jetzt haben wir einen bestimmten Skill. Jetzt pass auf. Irgendwo. Viper 2, Schadenstich, Wandersmann, nach 10 Buren, starke Hand, nehmen wir mal das da. Irgendwo haben wir einen Skill, wenn wir uns waschen. Schlachtruf 2, der is doch ein guter, den nehmen wir, da les ich gar net nach, der wird schon passen. Du, der wird einem schon passen. Stehlen, versteckte Taschen, die hab ich alle schon durchgelesen, da is nix Nützliches mehr dabei, aber da, das Leben ist hart. Je höher deine Stufe deiner Überlebensfertigkeit, desto höher die Qualität von Betten, Meisterkoch, Glücksfund und Kreuzheben. Na, das is auch nur Schrott. Skill mir irgendwas, Trinkfestigkeit muss ich mir genauer anschauen. Im Kampf haben wir mit dem Schwert ebbes, das is das Letzte, was wir noch freischalten können. So. So, is jetzt da noch. Nein, da waren wir grad. Also, ich hab ja schon viel gefunden bis jetzt, aber noch kein Pferdl. Oh, da gibt's was zum Essen schon. Ja, wie ist unsere Sattheit beschaffen? Na, da kann man schon mal einschnabulieren. So. Irgendwo muss noch welche geben. Ja, da han mit Sicherheit noch irgendwo Leut, ja, aber. Hallo! Hallo! Da noch zwei, da noch zwei, die da schlagen wir auch noch schnell. Komm. Da komm ich net raus, warum komm ich net raus? Was passiert denn, wenn wir das ganze Lager umbringen und fahrt dann einfach zurück und sagt, du, den anderen haben wir net braucht, weil ich hab allein alle erschlagen. Da gehen wir jetzt hin. Schauen wir, was passiert. Oh, vielleicht können wir da jemanden, warte mal, vielleicht können wir jemanden abstechen. Dann geht's ein wenig einfacher, wer hat mehr Rüstung an, der mit dem Schädel nervt mich mehr. Wo bist du her? Machen wir so. Tschüss dann. Oh, was ist mit dem Spezi rechts daneben? Der ist komplett lost, der schaut mau. Soll mir recht sein. Tschüss dann. Ich glaub, wir haben noch unendlich viel zum Spielen vor uns und ich mach die ganze Zeit Scheiße da. Hilft net, dann wird's halt 12. Was soll ich machen? So, wo han jetzt, kann mir jemand sagen, wo die Pferdl sind? Wo han die Pferdl? Ah! Da irgendwo hinten? Vielleicht. Da waren wir schon, da haben wir noch geschlichen, weiß ich noch. Da haben wir da jemanden in den Stau angelegt. Pass auf, da liegt er noch drin schon. Haben wir uns da durch das Loch haben wir uns reingeschlichen. So, jetzt schauen wir mal. Oh ja, da haben wir auch noch jemanden, pass auf. Wir haben schon wieder ein neues Passwort. Was tust du denn da? Oder mit dir, oder mit dir, da nicht eingestochen. Huhn. Du kleiner Huhn. Hä? Was mit dir? Oh, hat's dich schon. So. Ich find's ziemlich lustig, dass alle bloß noch zwei Schläge aushalten. Ziemlich peinlich. Ziemlich peinlich. Was essen, Chef? Was essen schon wieder? Nein, essen, glaub ich, brauchen wir nix. Aber wir haben schon wieder überladen. Was werfen wir da weg? Werfen wir die Fackel weg. Na, klar nicht. Und irgendeinen Schund. Ah, den brauchen wir noch. Den brauchen wir auch noch. Der edle Kürass, der ist nicht besser wie unserer, aber das ist wurscht. Der Höflingsmantel. Weißt du was, der hat 2,7 Kilo, weg damit schon. Von denen jetzt das Passwort gekriegt? Von wem? Dene zwo da. Ich glaub, dass uns das Passwort recht wurscht is. Ich hab hier ein Lager auszurotten. Mir han noch e paar. Ich kann da wieder zurück auf Burg gehen und einfach sagen: „Hallo, wir han bloß noch zu dritt. Das san bloß noch drei. Die schaffen wir schon. Und was zum Essen hab ich auch dabei.“ Und der schlagt jetzt da einfach alle. Was soll ich machen? Okay, da schleichen wir uns jetzt mal so. Das geht e bissel schnell. Ja, passt, wir haben so. Tobi, merci dir. Birger, Uhrzeit, ja, ich weiß schon, es is 9:30, ich seh's schon. Aber was soll ich machen, wenn ich alle umbringen möcht? Brauch ich keine Hilfe mehr holen. Jetzt einmal ernsthaft, wo han denn die Pfertel? Da draußen im Stall. Wart, ich hab's doch die ganze Zeit wiehern gehört. Also mit 12 wird's eng. Ja gut, dann müssen wir jetzt einmal Meter machen. Ich mein, was soll ich machen? Also müssen wir da einmal durch den Dings durchplanschen. So. Magst du halt einfach da, die san ja so fei. Mich würd jetzt interessieren. Oh nein, das Schwert draußen. Erinnerst du dich an den Kerl mit der Narbe im Gesicht? Keine Sorge! Ich helfe! Wieso hab ich den jetzt nicht blocken können? Das würd mich jetzt schon interessieren. Aufs Maul! Sacre! Sack! Meine Knochen! Ja, die Zu langsam! Du, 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 du. Das ist so stumpf. Wo han die Pfertel? Ich will, oh, ich blut. Wart einmal, bleibt's mir da schnell vorn stehen, ich muss mich schnell verbinden. So, geht schon wieder. Speichern wir kurz, nicht, dass was passiert. Scheiße, mach ich nicht nochmal. Dieser Lumpen nur. Tötet ihn! Du schaust mir noch schnell zu, wie ich den Spezi abstich. So. Das passt. So. Komm. Okay. Du wirst wohl was aufs Maul! Aha. Auf alle Fälle. Auf alle Fälle, meine Damen und Herren. So. Wo noch etwas außer du? Nö. Leg dich hin. Komm, leg dich nieder. Ja, totaler Kalter. Da hinten lauft noch einer umeinander. Da brennt auch noch ein Licht. Respawnen die jetzt eigentlich? Ich glaub's nicht. Da warten schon lang welche da. Jetzt wart mal, jetzt waschen wir uns mal nochmal. Können wir nicht. Gut, dann halt nicht. Stecht mir ab. Jetzt ist jetzt Lager einfach tot. Ich weiß auch nicht, was soll ich jetzt machen. Geil behindert das aber alle da. Psst, Abflug. So. Auge um Auge. Trottel um Trottel. So. Da. Du bist ein Guter. Hau ab mit deiner. Hau ab mit meiner was? Hab dich nicht ganz verstanden. Oh, Scheiße, jetzt haben wir Kacke gemacht. Jetzt haben wir Kacke gemacht. Jetzt haben wir uns treffen lassen. Das ist natürlich nix. Ging aber, das war knapp. Jetzt haben wir auf die Fresse gekriegt. Jetzt wart einmal, jetzt müssen wir kurz einmal Rüstungsset, jetzt müssen wir alles einmal reparieren. Oh, wir haben nicht alles repariert, warum nicht? Jetzt halt. Schneiderwerkzeuge. Ja, weil sonst haben wir ein Problem. So. Hast du nicht den Perk, dass du bis 50 Prozent regenerierst? Ja, aber so brauch ich ja. Jetzt, wenn uns er da noch sieht, dann. Oder treffen lassen dürfen wir uns jetzt nimmer. Jetzt speichern wir mal, das ist jetzt mal sicher ist sicher. Wir regenerieren wir schon. Oh, Herr im Himmel. Ja, du kannst dich gleich dazulegen, oder? So. So. Was ist denn da? Geh auf die Seite, du Fettsack! So, krieg nix mehr. So, jetzt gehen wir mal dem Gewiehere von die Pfertel nach. Mir nix passiert. Du hast noch. Oh, ich hab noch Äpfel. Heilen die ein bissel was? Ich weiß es nicht. Oh, jetzt haben wir ein bissel übersättigt, aber. Ah ja, schau, die heilen ein bissel was. Passt schon. Hauptsache, das Rot geht einmal weg. Achtung, wir lauschen dem Pferdegewieher. Da war noch was. Da hat jemand geschmatzt. Wo ist er? Hey! Oh je! Nein! Buck dich noch. Hat schon recht. Bleib noch da. Kannst du gleich dazulegen, wenn nix passiert. So, kommt der Rest jetzt von selber außer oder schloft da noch jemand, oder? In der Richtung han die Pferdl. Das heißt, wir müssen irgendwie da umme. Wie kommen wir da umme? Ich weiß es nicht. Weil alles zu ist. Kann mir jemand den Weg verraten? Einfach außen rundum. Flea Frankie schreibt, Pferde da, wo der Samu liegt. Ich hab mir's aber schon fast gedacht, dass der ursprüngliche Weg außen rundum wahrscheinlich der richtige war. Also ich find jetzt da, glaub ich, auch langsam keinen mehr, die han alle tot. Keine Ahnung, für was wir mir da Hilfe holen, aber wird schon passen. Änder bitte den YouTube-Titel Assassin's Creed Skalitz. Schön, da liegen ein paar, da hier 25, 30, pff. Vielleicht können wir einen Short draus machen. Achtung! Was passiert, wenn man in der... Ist es die letzte Mission? Ich weiß es nicht. Wahrscheinlich nicht, das wird das Problem sein und es ist 9:30. Aber gut. Na da, ein Pferdl! Hey, schau her, 1,5 Stunden lang haben wir gebraucht. Was tu ich jetzt? Mit Samu gehen. Ich muss Samu hierher bringen. Gut, bringen wir Samu hierher. Gemeinsam verschwinden. Aufhalten wird uns keiner, hab ich das Gefühl. Wo haben wir den hingepflanzt? Den haben wir da hinter das Häusl hingepflanzt, glaub ich. Samu! Ich nemm dich mit! Ich hab alle umgebracht! Warum auch nicht? Oh, dahinter hab ich eine Fackel gesehen. Dahinter hab ich eine Fackel gesehen. Kinder, chillt's, ich hab eine Fackel gesehen. Was mein größtes Problem ist, ich muss bieseln. Hey, für die Nummer, wenn man nicht einmal den Like-Button smashen kann, dann weiß ich es auch nicht. Alter, dahinter hab ich noch einen gesehen. Bevor wir mir ausreiten, der muss weg. Dahinter sind, da sind 100 Leute. Jetzt pass mal auf, die müssen noch nicht noch. Damit wir nicht lang kämpfen müssen, kein Risiko eingehen müssen, machen wir jetzt so. Ah, das wird wieder nicht hihauen, gell? Warte mal. So. Du bist wirklich dumm wie Scheiße. Spinne ich etwa? Oh ja. Das war doch ein Žižka, das war doch ein Žižka, sei Stimme. Heimlichkeit 20. Nehm ich. So, wen haben wir da noch? Da haben wir noch einen. Ja, da hätten wir eigentlich auch locker einmal unsere. Du merkst eigentlich dann erst einmal, wenn du so locker umeinander rennst wie ein Narrischer, dass Stealth sauberz krass ist. Sauberz stark ist. Sauberz stark ist. So, wen haben wir da noch? Oh. Was schleichst du hier rum wie ein elender Dieb? Stimmt, was schleich ich hier rum wie... Da liegt doch einer. Da liegt doch einer. Was ist? Du musst es gewesen sein. Oh, Scheiße. Eindeutig. Oh, shit. Du Schwert raus. Schwert raus. Nur nicht treffen lassen, das ist das Wichtigste. Schaust ein bisschen asiatisch aus, mein Freund. Nee, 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 die Scheiße, mach jetzt auf die letzten 5 Meter! Verdammt nochmal, wo kommst du jetzt daher eigentlich? Okay, hey, einer nach dem anderen, gell? Chill mal die Kniescheibe. Komm, hau nochmal her. Hau nochmal her. Hau jetzt. Danke. Immer noch nicht tot. Okay. Zeig, was du kannst. Zeig, was du kannst. Ich arbeite dran. Ha! Nix da! Hey! Nie im Leben! Oh, Pech! Ja, das hätt ich... Überrascht? Überrascht? Was ist denn mit dir? Jetzt bist du der letzte Mohikaner von einer, oder was? Himmelsackelzement nochmal. Kruzifix. Žižka war auf Stealth-Mission. So, wo hab ich jetzt den anderen hingelegt? Hallo? Samu? Wo ist er? Scheiße! Wo haben wir gekommen? Jetzt warte mal. Irgendwo da haben wir doch. Na, da hinten haben wir gekommen. Da hinten hockt er. Ja, wir haben schon hinkriegen. Ah, verdammt nochmal, ich muss bieseln. Leute schlachten macht pissig. Macht das Sinn? Ich weiß es nicht. So, jetzt tragen wir ihm da rein. Fackel. Seh ich sonst keine. Schauen wir mal. So, mit Samu gehen. Was ist das? Du trägst zu viel, um auf das Pferd steigen zu können. Muss ich healen? Wieso kann er ihn nicht? Wieso geht das nicht? Muss ich ihn da herlegen und dann probieren wir's so einmal. Oder ist er mittlerweile schon gestorben? Nein, ist er nicht. Mit Samo. Ich muss Samo hierher bringen. Dann können wir gemeinsam verschwinden. So. Warte mal. Weil der natürlich auch was wiegt. Das haut nicht ganz hin. Was werft man da ab? Ich hab keine Ahnung. Den Scheißdreck da. Und dann passt's eh schon wieder schön. Wird schon. Okay. Like-Button smashen, zurücklehnen. Brauchst nicht zurückschauen, uns wird keiner verfolgen. Er ist unten. Mann, ich muss Vollgas bissel. Möge Gott dich behüten. Denn wenn er es nicht tut, sind wir alle am Arsch. Also sind sie fort? Was? Wolltest du noch Lebewohl sagen, bevor sie sterben? Nein, ich... Glaubst du, sie werden scheitern? Wenn es jemand schaffen kann, dann Heinrich und Samu. Ja. Die beiden sind zähe Mistkerle. Ha! Darauf sollten wir trinken, mein Freund. Was? Ich dachte, wir säßen auf dem Trockenen. Ich werde sicher nicht nüchtern sterben. Hiermit feiern wir den Sieg? Er dät eher sagen, ich werde hier nicht nüchtern sterben. Ich hab einen privaten Vorrat. Ich werd sicher nicht nüchtern sterben, nicht wahr? Hast recht. Wird höchste Zeit, dass wir loslegen. Also drehe ich mich um und sage, wenn sie ihn den Krebs nicht aus den Händen reißt. Moment, war's ein Frettchen? Was? Was zum Henker faselst du da eigentlich? Ich? Wieso? Hä? Scheiße, jetzt hab ich völlig den Faden verloren. Dann gib du doch 'ne Geschichte zum Besten. Da bin ich aber gespannt. Sagt 'ne Frau Folgendes zu ihrem Holzfällergatten: Läuser, das Gartentor macht's nicht mehr lang. Lass dir gefälligst was einfallen und repariere es. Läuser macht sich auf. Als er 3 Stunden später volltrunken nach Hause zurückkehrt, fährt seine Frau ihn an, dass seine Arbeit noch nicht getan sei. Was regst du dich so auf?, entgegnete er. Meine Idee war halt 'ne Schnapsidee. Kapier ich nicht. Meine Güte. Dann trink noch was. Hey, Prager! Prager! Da wird keiner mehr zurückschreien. Markgraf, du Fotze! Willst du ein bisschen Silber? Wir haben so viel, wir wissen schon nicht mehr, wohin damit. Hey, Heinrich! Misch dem Markgrafen auf, wenn du ihn siehst. Ja, hat schon hinter sich. Halt die Klappe, du Idiot! Los, trinken wir noch einen. Was ist denn mit denen zwei Idioten? Ich regt es nur so tierisch auf, dass sie mich wie ein kleines Balg behandelt haben. Dabei bin ich ja Pirkstein. Ich bin jetzt erwachsen und kein Kind mehr. Ich dachte, wenn wir von Zwergbau vom Bierbrau, vom Berghof, Verzeih, die Nachricht überbringen. Würden sie mich für voll nehmen. Aber siehst du, was dabei rausgekommen ist? Wie ich sehe, hast du endlich jemanden gefunden, der dich liebt. Was? Von wem hast du das denn? Ja, geh, komm, halt doch dei Maul! Was? Otto von Bierbrau. Es ist schon Morgen. Mist. Ich sollte nachsehen, was das für ein Lärm war. Gegen wen kämpfen denn die? Ich hab alle umgebracht! Okay, mir hammer jetzt den Gudwin. Oder? Ach Gott, mir hammer bloß das Scheißding da. Gib Schwert. Jetzt sind wir geliefert. Wo? Seht ihr das? Diese Wichser haben meinen Palast zerstört. Keine Sorge. Heinrich und Samu werden Verstärkung mitbringen. Aber bis dahin wird die Burg bereits eine einzige Ruine sein. Scheiße! Scheiße! Mann, mir hammer doch grad. Oh Gott, mir hammer bummvoll. Wo müssen mir hin? Da geht's außi. Haben die jetzt doch wieder e Kanon oder was, wenn se angreifen? Ich hab doch alle umgebracht! Geh mir da außi? Ja. Oh Gott, mir haben uns erstmal wieder. Da hat's Spiel angefangen, genau an der Stell. Gudwin! Ohne Kanone, merci dir. Wo ist deine Waffe? Kuss auf die Nuss. Auf die Zinnen! Mach schon! Vater! Salbst du uns vor unserem Tod? Das werde ich heute nach der Schlacht machen, Herr. Und zwar mit Schnaps. Achtung, Einschlag! Uff, unangenehme Gerätschaft. Waren doch noch ein paar mehr, glaub ich. Feuer! In Deckung! Oh, shit. Jetzt! Formation! Wir können nicht so frech sein, ich hab so viel umgebracht, wir haben getan, was wir konnten. Oh, fuck. Gandalf, wird's tatsächlich Zeit werden. Ein böses Erwachen, hä? Zeigen wir es den Schweinen. Wir müssen es nur so lange aufhalten, bis der Heinrich wieder zurückkommt. Ah, ich kann nichts machen. Steige die Treppe zu den vorderen Wänden auf. Gudwin, hierher! Ich bin schon unterwegs. Ich bin ja schon unterwegs. Guter Treffer, Gudwin. Guter Treffer, Gudwin. Kann ich das Ding runterwerfen? Okay. So, dann machen wir jetzt diesen hier. Und schießen wir einfach ein paar mehr runter. Das wird dann schon werden. Allerdings hab ich nie in dem Spiel mit einer Armbrust geschossen. Ja, die schießt ein bissel höher. Das haben wir ganz zum Start vom Spiel, haben wir das auch schon gespannt, dass ich mit der halt nicht noch weniger treffe mit dem Bogen. Hat's ihn schon? Oh nein, die haben einen Spezi gekillt. Solang da noch keiner drin ist, mach ich da gar nichts. Hat's ihn schon? Vielleicht sollte man an den Eingang. Oh, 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 oh. Ach du Scheiße. Ja, in den Schädel schießen bringt genau gar nichts. Bring meinen Hauptmann um. Und, nein, du sollst nachladen! Gudwin, nachladen! Das hat nicht gelangt. Okay, ab nach unten. Oh, das wird jetzt knapp. Alle freien Bogenschützen. Ich bin ein freier Armbrustschütze. Ja, ob's das da fett bringt, weiß ich jetzt auch net. Ja, das war ein guter. Dann kommt einfach der nächste von hinten. Herzlichen Glückwunsch. Okay, wir arbeiten dran. Nächster. Ja, das mag ich sehen. Sind sie so von oben runter oder was? Überall fliegen Pfeile umeinander. What the fuck is happening? Nächsten Angriff! Das wird sie nicht aufhalten! Was für ein Angriff? Zieh dein Schwert und folge mir! Ich ziehe mein Schwert und folge dir. Knochenhaufen. Folge dem Kommandanten. Wie kann man da schnell ein Schwert schleifen? Lass doch nur Zeit beim Treppenaufsteigen, du. Ja? Sind wir schon unterwegs. Um Gottes Willen. Die wird einfach direkt abgestochen. Das gehört gleich einmal runter. Dürfen sie nicht hinaufklettern. Stoßen sie um! Ja! Der Gegner ist zu nah. Was für Gegner? Nur das Ding weg. Hinfort! Schelm! Haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Oh, das ging fix. Nein. Scheiße! Scheiße! Warum hab ich das gewusst? Ich hab's erwischt! Hey, nimm die Finger weg. Bleib schön ruhig. Mach jetzt ja kein Scheißspiel, weil sonst hier kotzt. Audentes Fortuna, leck mich, Juvat. Scheiße. Aber wir sollten doch nur was überbringen auf Trosky. Das haben wir im Intro schon gesehen? Kann ich mich nicht mehr erinnern, das war vor 80 Stunden. Alles, was ich erwartet hatte, war doch nur ein Schäferstündchen. Da schmiedet man Pläne und der Herr lacht nur. Sorry, das kann ich mich wirklich nicht mehr dran erinnern. Eigentlich wäre ich jetzt zu Hause, den Dorfbewohnern das Wort Gottes nahebringen und in der Schenke einen heben. Kann ich mir so etwa auch deine Predigt vorstellen? Ja. Vielleicht musste ich deswegen auch gehen. Oh. Mag sein, dass der Herr sich auf unsere Kosten amüsiert. Aber ich wäre im Moment nirgendwo lieber als hier. Das stimmt. Dann wollen wir uns amüsieren, solange wir noch stehen können. Fallgatter geht hoch! Rückzug! Zum Turm! Alle Mann zum Turm! Leo, ich glaub, sie haben keine Zeit gehabt zum Durchschieben. Bin mir nicht sicher. Die Belagerung von Suchdol, letzter Tag. Lass diesen Heinrich sein. Dieser Ort hier stinkt wie eine eiternde Wunde. Es wird Zeit, dass die Wunde heilt. Ein für alle Mal. Deswegen sind wir hier. Ist es nicht so? Mach deinen Helm auf! Jawohl! Lasst uns keine Zeit verlieren. Es endet. Hier und jetzt. Let's go! Herr Radzig, gebt den Befehl. Hey! Hey! Es wird Zeit. Schlachtfest. Seht sie euch an! Die Prager Herren, wie sie niederknien vor Sigismund. Sogar nach seiner Flucht aus unserem Land haben sie nicht aufgehört zu plündern! Eindringlinge! Mörder! Vergewaltiger! Sie vergießen das Blut ihrer Brüder und Schwestern für einen fremden Thronräuber! Sollen sie damit davonkommen? Verräter! Abtrünnige! Eine Schande! Die Zeit ist gekommen, sie für alle Ewigkeit aufzuhalten! Fegt sie vom Angesicht der Erde! Macht sie nieder! Jagt das Pack ein für allemal zurück nach Prag im Namen von König Wenzel! Auf sie! Holy shit, Alter. Aufstellen! Formiert euch in Reihe! Formation halten! Hauenschwelle. Halten! Schnell! Nehmt den äußeren Burghof ein! Ja! Oh mein Gott! Muss ich jetzt was tun? Hallo? Ich weiß nicht, was ihr glaubt! An so e Gaudi bin ich nicht da! Knicken, mein Freund! Auf den Dädel! Auf den Dädel! Ins Kreuz geschissen! So, nächster! Und nächster! Und nächster! Und nächster! Und nächster! Dann stehen wir hinter. Leg dich hin, gell? Da kriegt man nicht gescheit hin. Weg mit dir! Weg mit dir! Besiege den Feind im äußeren Hof. Ich würde sagen, das wäre erledigt. Heinrich, komm mit mir! Wir klettern hoch und öffnen das Fallgatter! Was? Wir klettern hoch, öffnen das Fallgatter. Bin unterwegs. Alter, wie gut war denn die Cutscene? Oh, wow. Oh, wow. Hey, der hat Spikes. Haben Ritterrüstungen Spikes gehabt unten an die Sohlen? Wo is denn des hergekommen? Oh, ich stink ja tatsächlich schon hin. Überladen bin ich auch. Alles wurscht. Zum Sprinten haben wir eh keine Zeit mehr. So, wo sind wir denn? Dann komm her. Du bist der Nächste. Schön, dich zu sehen, Heinrich von Skalitz. Wer bist denn du? Gott, mein Kopf! Lamprecht von Prag, ich glaub, dass du ein wenig einen kompletten Fehlschlag hast, hä? Die Forellen nehm ich mit. So, was haben wir da? Waffenknechterl. Was müssen wir da? Erobere Suchdol zurück. Okay. Also, wir hätten uns die ganze Schlachterei sparen können. Seh ich das richtig? Ich muss das Ding da wieder aufziehen, gell? Na also, das Fallgatter ist oben. Jetzt erledigen wir den Rest von ihnen im Hof. Ach du Scheiße. Möchte ja dabei sein. Mein Kopf! Ja! Oh, da haben wir Cutscene ein bissel verpackt. Oh, das is wurscht. Was muss ich machen? Geh in den Hof, erobere Suchdol zurück. Ja gut, dann müssen wir einfach. Wir können nicht rennen, kann man das auf Seiten rammen? Nö, kann man nicht, kann man auf, kann man auch nicht. Depp im Tode. Und kann man da rein? Na, wo muss ich hin? Ich kann nicht rennen. Wieso eigentlich nicht? Okay, wir haben so viel dabei, dass wir dreiviertel wegschmeißen müssen. Drauf geschissen, können wir halt nicht rennen. Was ist eigentlich mit dem Erik? Das ist eine gute Frage, ja. Vollidiot. Oh, eine Fackel hier. Tu mir die Fackel hier. Warte, ich muss schnell looten. Nein, das tun wir jetzt nicht. Geh in den Hof, Fackel weg. Da schlagen wir irgendwelche Leute. Bist du ein Guter, bist du ein Böser? Ich weiß es nicht. Schlachthof rein. Oh, die sterben eh nicht, was bin ich denn? Vollidiot. Scheißbastard! Ja, der ist auch mal zusammendroschen, sauber. Bist du auch fort. Ah! Jetzt bin ich aber gespannt. Du. Wo ist der von Bergow? Gute Frage. Wo ist der Sigismund? Nächste Frage. Und wo ist der Erik? Ah, schön. Reunion. Du hast dir ganz schön Zeit gelassen. Du kennst unseren Heinrich. Er ist ganz sicher irgendwo eingekehrt für was zu essen und ein Bierchen. Sehr schönes Zitat, Severin. Ich hab's verstanden. Das nicht. Erst mal in Kackwurst einbissen. Gut gemacht, Kleiner. Meine Blase, die hat schon zerrissen, ich hab schon unter den Tisch gesorgt. Heinrich. Gut, Mietzi schon. Nun, ich komme doch hoffentlich nicht ungelegen. Es fing gerade an Spaß zu machen, bis ihr auf einmal alles beendet habt. Aber solltet ihr noch mehr in petto haben, dann nur los. Es war wohl alles andere als leicht, den Brief zu überbringen, nicht wahr? Ich bin froh, dass du unversehrt bist, Hans. Und ich erst. Grundgütiger, so ein Blutbad. Herr Peter, gepriesen sei der Herr, du lebst. Du weißt ja nicht, wie froh ich bin, dich zu sehen, Hanusch. Du hast einen Grund zum Feiern. Die Prager rennen um ihr Leben. Was gibt es denn zu feiern? Die haben meine Festung zerstört und geklaut, was sie konnten. Darunter auch dein verfluchtes Silber. So viel Elend für nichts. Kopf hoch! Es hätte viel schlimmer enden können. Wegen uns hast du in der Zwickmühle gesteckt, Herr Peter. Ich bin sehr dankbar für dein Verhalten. Das gilt für euch alle. Ihr habt großen Mut und Entschlossenheit gezeigt. Es erfüllt mich mit Stolz, euer Hauptmann gewesen zu sein. Und dir, Herr Hanusch, möchte ich danken für diese Rettung im letzten Augenblick. Du hast überhaupt niemandem zu danken. Ihr seid hier die Helden. Ihr habt dem Feind standgehalten, der euch mit seinen Waffen und in seiner Zahl überlegen war. Unter keinen Umständen habt ihr euch ergeben. Nicht mal der Hunger konnte euren Willen brechen. Aber wo wir gerade von Hunger reden, wir haben genug Essen für alle. Es ist an der Zeit zu essen und zu feiern. Großartig! Danke für diese Geschenke, Herr. Und du, Heinrich, du hast dein Leben riskiert, um uns zu retten. Das ist wahrer Heldenmut. Na jo, des mache mer schon sehr wohl allein. Gern geschehen, ja? Ihr schafft den Rest allein. Gern geschehen. Die Freude liegt ganz bei uns. Herr Hanusch, trinkst du auf den Sieg mit uns? Das würde ich gern, aber ich kann nicht. Ich muss heute noch nach Rattay zurück. Ich wollte euch eigentlich nur meine Glückwünsche ausrichten und mich verabschieden. Du kannst wirklich nicht bleiben? Einige Zimmer sind noch in gutem Zustand. Es wäre mir eine Ehre. Ich befürchte nicht, Herr Peter. Vielleicht zu anderer Zeit. Ich bin schon zu lange von zu Hause fort und werde dort gebraucht. Aber bevor ich gehe, möchte ich noch mit dem jungen Herrn hier sprechen. Allein. Mit mir? Worüber? Wahrscheinlich ist dir nicht einmal bewusst, wie sehr sich deine Lage verändert hat. Und wie wichtig du geworden bist. Wie wichtig? Was soll das heißen? Geduld. Alles zu seiner Zeit. Auweh, da kriegt jemand e Beförderung, hä? Wie sagt man da? Heinrich, du bist doch der Sohn eines Schmieds. Könntest du mir einen Rat geben? Was für ein Rat, Herr? Bevor wir aufgebrochen sind, ließ ich ein neues Schwert in Samopesch anfertigen und dachte, ich probiere es aus. Aber diese Prager Schweine trugen alle schwere Rüstung. Nach einem Kampf war die Klinge voller Scharten. Der Schmied hat geschworen, es sei aus dem besten Stahl. Sieh es dir mal an. Ich habe das Gefühl, er hat gelogen. Du hast recht. Es ist zwar reich verziert, aber es sieht nicht so aus, als ob der Stahl gefaltet wurde. Der Schmied muss gedacht haben, dass das Schwert bloß in einem Bankettsaal ausgestellt wird. Dieser verdammte Schwindler! Der kann was erleben. Jeden einzelnen Groschen zahlt er mir zurück. Vielen Dank, Heinrich. Du machst deinem Beruf alle Ehre. Ungelogen. Soll das Schwert geschliffen werden? Tja, eigentlich wollte ich es diesem Schwindler in den Arsch rammen. Aber das kann ich ja immer noch. Und das Land mit einem stumpfen Schwert zu bereisen, könnte ein Fehler sein. Kümmerst du dich darum? Alle, du, her damit. Selbstverständlich, Herr. Her damit, wenn's wurscht is. Da wäre ich dir sehr dankbar. Und dann muss ich etwas Wichtiges mit dir besprechen. Es geht um Hans. Wenn du fertig bist, gesellst du dich zu uns vorm Tor bei den Pferden. Und lausche nicht. Manches ist nicht für deine Ohren bestimmt. Heinrich, komm auch zu mir. Ich möchte mit dir reden. Bist du verletzt? Ich könnte mir das ansehen. Lass ihn doch erst mal zu Atem kommen, Herrgott. Er muss sich bloß den Bauch vollschlagen. Er ist jetzt einer von uns. Ein hungriger Wolf der Teufelsmeute. Gott sei mit euch, Freunde. Ich hoffe, wir sehen uns wieder. Leb wohl, Hanusch. Gott segne dich. Komm mit mir, Hans. Verlieren wir keine Zeit. Geschafft, Žižka. Wir alle. Waffenbrüder, warte, bis einer schon Gespräch mit das Kommando. Ohne dich hätte ich Und ich muss das Ding schleifen, oder? Hat's geheißen. Das Thema auch schnell. Und ich dacht mir, meinst du, ob meine Kiste noch da ist? Jetzt pass auf. Schwert des Herrn Hanusch. Das hat 20! Das dauert ja ewig, bis das geschliffen ist. Warte mal, da muss ich meine Maus, ich hab keine Maus-Sensitivity im Gesicht. Schee eineschleife ins Viech. Es wird schon. Wunderbar. Da hab ich offscreen aa zweimal gemacht. Deswegen weiß ich einigermaßen, wie es funktioniert. Normalerweise sagt er irgendwann, es ist fertig. Bissel steiler hingehalten. Schaut das gut aus? Wird schon. Schund des Herrn Hanusch, ja, offensichtlich. Für was schleift man das überhaupt, wenn's so a Kackschwert ist? Das gehört umgeschmiedt. Der Griff schaut auch nicht sonderlich hochwertig aus, muss ich sagen. Na. Ja, da an der Spitze schaut's noch nicht ganz so gesund aus. 8 Stunden später wird aus dem Zweihänder ein Dolch, beziehungsweise ein Schweizer Taschenmesser, das man zusammenbauen muss, bevor man zuhaut. Das mit dem Bescheid geben, wann's fertig ist, ist immer noch verbuggt. Ich hab seit dem Patch, hab ich nimmer geschliffen. Das war's. Ah ja, schau her, geht schon. Schön, ja, ist schon gegangen. Eine glatte 100, mag ich behaupten, ist es. So, glatte 100, wunderbar. So. Ah, der Tag! Der Tag! Lass die loben. Lass die, oh, du brauchst auch was zum Essen. Warte mal. Für dich habe. Oh, fucky Ding. Schau her. Das mag er. Hauen Sie rein. So, mit wem muss ich jetzt schmatzen? Damit die Waffenbrüder schmatzen. Okay, machen wir's mit dem. Žižka? Heinrich, wie schön, dass du da bist. Worüber wolltest du mit mir reden? Um die Zukunft. Ich habe unzählige Männer befehligt. Und es werden noch viele folgen. Aber du, Heinrich, du hast etwas, das anderen fehlt. Das Herz eines wahren Kriegers. Ich weiß, dass du im Dienste des Herrn von Pirkstein stehst und genug Pflichten zu erfüllen hast. Aber lass mich dir sagen, sollte sich das je ändern, wäre ich geehrt, dich an meiner Seite zu wissen. Als meine rechte Hand. So krass gleich. Natürlich war uns das eine Ehre. Žižka hab ich von Anfang an irgendwie mögen. Es wäre auch mir eine große Ehre, Žižka. Danke für dein Vertrauen. Ich weiß nur leider nicht, was Hanusch als Nächstes mit mir vorhat. Ob er eine neue Aufgabe hat. Also. Ich verstehe. Du musst dich nicht sofort entscheiden. Brabant war im Lager. Er hat Samu gefoltert. Ich habe ihn getötet. Ich bin froh darüber. Einen solchen Verrat erlebt man nicht oft. So ein Holzkopf. Ich habe nie sein wahres Naturell erkannt. Tja, Lektion gelernt. Immerhin kann er nun niemand anderen mehr derart hintergehen. Das hat er verdient, nach dem, was er Bula angetan hat. Was hast du nun vor? Jetzt? Wir feiern unseren Sieg, und zwar angemessen. Dann geht's zurück zur Teufelszuflucht zum Ausruhen. Ich überlasse Jobst und Radzig alle weiteren Verhandlungen. Es ist noch nicht vorbei. Der König und Prokop von Luxemburg sind immer noch gefangen. Und es lässt sich nicht sagen, wann Sigismund sie freilässt. Vielleicht steht uns noch Arbeit bevor. Und deshalb will ich dich in der Nähe haben. Heilige Scheiße, wenn das jetzt da nochmal weitergeht nach dieser ganzen Nummer, dann flipp ich aus. Das ist hoffentlich em jeden klar da drin. Ach, wir können nicht sprinten. Dann müssen wir zum Herrn Janosch müssen wir dann gehen. Hilft's nicht. Hab ich eigentlich einen Hund heute schon gestreichelt? Hey, Tschekow, komm her. Komm. Ja, komm her. Oh. Herzlichen Glückwunsch, Sie haben das Tutorial abgeschlossen. Willkommen in der Welt von Kingdom Come Deliverance 2. Du trägst zu viel, du kannst nicht rennen. Ich weiß schon, ich weiß schon. Ja, wie weit muss ich denn jetzt da? Wo muss ich denn hin? Muss ich mir Pferdl holen oder was? Nein, die müssen direkt da vorne sein. Ich soll nicht lauschen, hat's geheißen, aber ich kann ja jetzt hingehen, oder nicht? Sprich mit deinen Waffenbrüdern. Oh. Gib Hanusch das Schwert zurück. Ich gebe ihm jetzt einmal das Schwert zurück. Da reitet einfach ein Gruppenreiter. Schön da. Hallo, Herr Hanusch. Werfen wir mal einen Blick darauf. Ja, das ist absolute Perfection, mein Herr. Gibt's mal gar nichts zum Diskutieren. Gute Arbeit. Das Schmieden ist dir in Fleisch und Blut übergegangen. Danke, Herr. Und jetzt kommen wir zu dem, was ich mit dir besprechen wollte. Wie dir zweifellos bewusst ist, steht Hans eine große Veränderung bevor. Er wird heiraten. Ach, shit. Du meinst, er muss heiraten? Da war ja was. Muss, will, das spielt keine Rolle. Er wird heiraten. Wie du siehst, ist er nicht gerade begeistert. Ja, das überrascht mich ja nicht recht. Das überrascht mich nicht, wenn er seine Frau nicht selbst auswählen kann. Ja, genau. Heinrich, ich verstehe, dass du mit den arrangierten Ehen des Adels nicht sonderlich vertraut bist. Also halt dich aus ihnen raus. Hier zwingt niemand eine auf. Ginge es nach ihm, würde er die Hochzeit so lange aufschieben, bis ich meine Meinung ändere. So viel ist klar. Doch das werde ich nicht. Ich habe Herrn Boček von Kunstadt mein Wort gegeben und ich werde es nicht brechen. Heinrich, deine Aufgabe wird es dann also sein, Hans zum Altar zu zerren, ob er will oder nicht. Und sollte sich der junge Herr hier weigern, hast du meine Erlaubnis, ihn zur Not gegen seinen Willen vor den Altar zu zerren. Wem, wenn nicht dem Knappen des jungen Herrn höchstpersönlich, sollte diese Ehre zuteil werden? Wenn er nicht heiraten möchte, kannst du ihn wohl kaum dazu zwingen, oder? Was ich kann und was nicht, ist allein meine Sache, Heinrich. Ist das klar? Sicher. Wunderbar. So machen wir's. Und wann soll die Hochzeit stattfinden? Das wirst du schon bald erfahren. In der Zwischenzeit kannst du hier in der Gegend verweilen, bis Boček und ich mit dem Herald alle Einzelheiten besprochen haben. Ich nahm an, wir kehren nach Rattay zurück. Da würden wir nur Zeit verlieren. Ich gebe euch Geld, damit ihr euch eine vernünftige Bleibe suchen könnt und nicht verhungert. Radzig ist auch einverstanden, dass du als Capons rechte Hand bei ihm bleibst. Ist gut. Wo steckt mein Vater überhaupt? Irgendwo auf den Feldern außerhalb des Dorfes. Er wollte mit seiner Einheit die restlichen Prager vertreiben. Sie sollten jeden Moment zurück sein. Statte ihm doch einen Besuch ab. Er freut sich bestimmt, dich zu sehen. Er will sicher hören, wie du dich gemacht hast. Und ich glaube, er wird nicht enttäuscht sein. Gott sei mit dir. Triff dich mit Radzig. Wo is mei Pferdl? Gute Reise, Hanusch. Und richte Bernhard meine Grüße aus. Hab ich überhaupt noch e Pferdl? Da is. Haring! Da, geh, Haring, ich kann selber net laufen, muss ens tragen. Scheiße, Mann! Muss ich jetzt wirklich irgendwas wegschmeißen von dem ganzen Scheißdreck? Damit ich... Weg mit dem Bums. Wie viel müssen mer wegwerfen? 80 Kilo! Oder tun mer's ins Pferdl um, wie viel Platz hat das Pferdl? Das hat aa kein Platz! Sackelzement nochmal! Ja, dann schmeißen mer den billigsten Scheißschund weg. Wart einmal, 406. Dreck. Dreck. Schau mal, Dreck. Dreck, solang's net die Brunswick-Rüstung is, tun ich weg. Hammer's bei dem da zumindest gleich. Gepolsterte Beinlinge brauchen mer net, die brauchen mer net. Das is sowieso alles eh Schrott da, das is alles eh dreiviertel kaputt, braucht kein Mensch. Ja, weg. Weg. So, und jetzt können mer Sachen ummi befördern. Wie befördert mer Sachen ummi? So, weg. Du hast, dein Pferd kann nicht mehr tragen, mein Kruzifix. Wart einmal, Moment, so. Selbst der Kürass is stärker als ich. Weg mit dem Scheiß. Gewöhnlicher Prager Mantel braucht aa kein Mensch. Weg. Ja, kurzes Kettenhemd, ziehen mer an. Ja, mir haben doch, haben mir net da en Wappenrock aa noch irgendwo? Ja, jetzt müssen mer nimmer viel wegwerfen. Das Zeug is halt so schweineteuer, das schmeißen mer weg, braucht kein Mensch. Edle Handschuhe, edle Handschuhe, ach, das is mei Zeug is alles so schweineteuer, das is ein Wahnsinn. Alles, was mer da net anhaben, edle Beinplatten, gepolsterte Beinlinge, weggeschmissen, Ritter, das is alles. Viel brauchen mer nimmer, viel haben mer aber aa nimmer. Irgendwas werden mer wegschmeißen müssen. Schauen mer nochmal durchs Pferdl durch. Den scheiß Sattel des Soldaten an meinem Arschloch vielleicht. Das Ding schmeißen mer aa weg, kann mer hundertmal. Oh, nein, das, scheiße, jetzt hab ich Kacke gemacht. Jetzt hab ich Kacke gemacht. Dann hammer halt jetzt Kaka gemacht. Hilft jetzt aa net. Müssen mer metamol. Bruder, des hilft net, müssen mer metamol. So, kenne mer noch was ummischieren. Den brauchen mer. Den kenne mer aa zum Pferdl ummischieren, weil's wurscht is. Den kenne mer ummischieren. Jetzt hammer Platz. So, kenne mer jetzt wieder sprinten, ja. Wie weit müssen mer? Ja, do is gscheiter zum Reiten. Beziehungsweise, des machen mer jetzt so. Das kannst du jetzt nicht tun. Wo is mei Pferdi? Pferdi, Pferdi. Und los. Und los. Überall liegt Blut umeinander und Pferdl und, oh. Do sin offensichtlich e paar draufgegangen. Zwei, drei, Richtung F müssen mer. Nein, mir müssen net Richtung F, Richtung I müssen mer. Hast du jetzt dei Rüstung abgelegt? Nein. Die wichtigsten Teile hab ich schon, des passt schon. Des passt schon. Ich glaub, dass mir der Rest jetzt grad wurscht is. So, net irgendwo, ich glaub, dass do jetzt momentan kein Händler do is, der mir in Ruhe irgendwas verkauft. Zieht ihm das Hacki aus dem Schädel. Und der windt sich noch mit dem Speer im Wanst. Oh, so arme Pferdi. Mit Nosen aufgekratzt. Es ist geschafft. Und? Bist du jetzt glücklich? Glücklich? Das weiß ich nicht. Am Ende mögen wir gewonnen haben. Doch der Weg zum Sieg war beschwerlich. Du weißt also, welchen Preis du dafür zahlen musstest. Krieg ist immer schmutzig. Daran kann niemand etwas ändern. Das war mir vorher nicht klar. Doch nun habe ich es begriffen. Das Gefühl kenne ich. Ich habe versucht, dir davon zu erzählen, aber manche Dinge musst du vermutlich selbst herausfinden. Beispielsweise Rache? Hätte ich nach allem, was passiert ist, einfach untätig rumsitzen sollen? Ganz gleich, was du getan hast. Es war deine Entscheidung. Gut, dass du Istvan Toth erledigt hast. Wen kümmert das Schwert? Der Bastard hatte es verdient. Aber ich habe ein wenig Angst, dass Rache das Einzige ist, was dich interessiert. Brabant und Aulitz haben es verdient, bestraft zu werden. Doch zu viel Tod verdunkelt den Geist. Er hatte seinen Weg gewählt. Das können wir ihm nicht zum Vorwurf machen. Manchmal ist es aber besser, nicht nach ihren Regeln zu spielen. Sei lieber nicht so wie sie und halte die andere Wange hin. Die andere Wange? Sie hatten es verdient. Ich habe unzählige Male geschworen, niemals die Augen vor dem Bösen zu verschließen oder vor ihm davonzulaufen. Und das hat mich letztlich angetrieben. Du hast nach deinem Gewissen gehandelt. Das kann dir niemand zum Vorwurf machen. Du hast einen anderen Pfad als ich gewählt. Aber ich werde nicht urteilen. Ich hoffte, du wirst nicht dieselben Fehler begehen wie ich. Aber so sind nun mal die Zeiten. Du hast den Krieg akzeptiert und der Krieg hat dich akzeptiert. Ich hatte nun mal keine Wahl, Vater. Aber du hast unschuldige Menschen getötet. Und nicht nur einmal. Maleschau, Semin, wie konntest du nur? Ich habe einen Fehler gemacht. Sie sind wegen mir gestorben. Sie haben nichts falsch gemacht. Ich werde mir das nie verzeihen. Ja, du hast eine böse Tat gerächt. Aber du hast dich dabei wie ein Bandit verhalten. Du hast geplündert und die Armen beraubt. Oh, mein Sohn. Es tut mir leid. Ich handelte doch nur aus blanker Not heraus. Ich bete dafür, dass der Herr mir vergibt. Vermutlich hast du recht. Vielleicht können deine guten Taten letztendlich gegen das Böse überwiegen. Du solltest hoffen, dass der Allmächtige deine Gründe versteht und dir die Chance gewährt, Buße zu tun. Nichts ist schwarz-weiß. Manchmal sind schwere Entscheidungen unabdingbar. Nur Gott allein wird urteilen, ob deine die richtigen waren. Doch du hast es geschafft. Du bist ein Held. Du hast deine Freunde gerettet. Capon, Rosa, die Juden, ganz Suchdol und Samuel, deinen Bruder. Nicht ganz. Na gut, deinen Halbbruder. Schön, dass ihr Freundschaft geschlossen habt. Warum hast du mir nie von Samuel erzählt? Ich wusste es doch nicht. Ich ahnte es nur. Meinetwegen brachten sie Sarah fort, und ich hatte keine Ahnung, wo ich sie suchen sollte. Du kannst stolz auf ihn sein. Dieses Kapitel deines Lebens endet nun. Du bist ein erwachsener Mann. Was hast du vor? Ich werde Krieger sein. Mir gefällt, was ich jetzt mache. Und was wäre das? Ein Soldat sein. Wer durch das Schwert lebt, wird durch das Schwert umkommen. Ich wusste, es würde dir nicht passen. Aber ich bin gut darin. Und es gibt noch reichlich Bastarde in der Welt, die zurechtgewiesen werden müssen. Dann hoffe ich zumindest, dass du dein Schwert weise führen wirst und dein Herz nicht verhärten lässt. Egal, wohin dich dein Weg auch führt, lass mich dir einen Rat geben. Nimm dich vor diesem Erik in Acht. Der wird dich nicht so schnell vergessen. Keine Sorge. Der Drecksack lebt noch? Ich werde ihn auch nicht vergessen. Also dann. Es ist Zeit für den Abschied. War e bissel buggy, die Cutscene, ne? Waren irgendwie so e paar so Motion Jumps drin. Lebe wohl, Heinrich. Gott steh dir bei, mein Sohn. Etwas sagt mir, dass dich noch einiges erwartet. Sehen wir uns jemals wieder? Wer weiß. Wir hatten so wenig Zeit füreinander. Viel Glück. Du wirst es brauchen. Tja, diesmal ist es wirklich vorbei, Heinrich. Vater. Du hast es geschafft. Du hast sie besiegt. Toss von Aulitz. Selbst dieser plündernde Rotfuchs ist Geschichte. Deine Mutter und Martin wären unglaublich stolz auf dich. Mag sein. Irgendwie. Natürlich wären sie das. Du hast sie gerächt. Du hast viele Menschen gerettet, weil du einen Krieg verhindert hast, und trotz alledem lebst du noch. Gar nicht so übel für einen einfachen Bastard. Es ist dir sogar gelungen, unser verlorenes Schwert wieder zu beschaffen. Dein Schwert. Oder doch unsers? Damit hat alles angefangen. Martin ist schon ein wirklich begabter Schmied gewesen. Es hat so einen schönen Klang. Aber es ist nicht für mich bestimmt. Sondern für dich, mein Sohn. Was kommt als Nächstes? Als Nächstes? Jetzt leben wir wieder unser Leben. Du weißt doch noch, es gibt so vieles, für das es sich zu leben lohnt. Der Sonnenschein, blauer Himmel, grünes Gras unter deinen Füßen, wunderschöne Frauen, guter Wein, liebenswerte Menschen und ein Pferd, das dich trägt, wohin du nur willst, ja. Nichts währt ewig. Erfreu dich daran, solange du kannst. Und wenn deine Freude geschmälert ist, was sicher gerade der Fall ist, kannst du dir sicher sein, dass sie bald zu dir zurückfindet. Ich vermute, dass da noch aufregende Zeiten kommen. Wann kommt Teil 3? Übrigens, diese stattliche Frau, die bei dir war. Wer, Katharina? Jetzt hör aber auf. Sie könnte meine Mutter sein. Na und? Ein bisschen bemuttert zu werden schadet nicht. Außerdem ist auf eine gut gebaute Frau immer Verlass. So, ich geh jetzt unfassbar schnell zum Pissen. Mir schauen uns den Abspann an. Ich hab gehört, da kommt noch was. Ich muss seit einer Stund pissen wie ein kleiner Schuibua, mich reißt's gleich. Ich komm gleich wieder. Bis dahin möcht ich im Chat nur Fs sehen. Und zwar 860, nicht drei. Des hat richtig gut da. Ah, un weißt, was noch unfassbar gut tut? Nach langer, langer, langer Zeit. Gut, Indiana Jones hammer aa fertig gespielt. Meine sehr verehrten Damen und Herren, das war das längste Spiel, Singleplayer-Spiel, das wir jemals gespielt haben. Ich glaub, selbst, ich bin mir nicht sicher, ob selbst alle DayZ-Streams miteinander länger dauern. Weiß ich nicht. What a game. Wer zur Hölle hätte gedacht, dass irgendein, gut, nicht ganz irgendein, aber irgendein, irgendwo schon, irgendein tschechisches Entwicklerstudio ein solches Brett reindonnert? Ich glaub, wenn wir das immer machen, wenn wir mit dem Spiel fertig sind, Mister Deutscher Mitbürger, Kuss auf die Nuss, merci für 65 Monat. Schad, dass vorbei ist, best game ever. Lang Benni, merci für 48 Monat. Rest, ich hoff, ich hab keinen übersehen, Kuss auf die Nuss. Ich dacht, das war's Tutorial. Macht ma nächste Woch die ganzen Nebenquests noch. Wie immer, ein Resümee von dem Spiel. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich anfangen soll. Playtime 80 Stunden. Ich hab viel Nebenquests gemacht und so weiter. Ich tät jetzt einmal sagen, die Hauptquest schafft ma so auf 50, 60. Tät ich jetzt mal sagen. Versammst aber viel vom Spiel. Sehr viel. Allgemeine Wertung grad raus, 12 von 10. 14 von 10. Ich weiß nicht, wann ich das letzte Mal so ein immersives Spiel gespielt hab. Ich weiß nicht, wann ich das letzte Mal ein Spiel gespielt hab, dessen Story mir so gut erzählt wird wie da, wo mich das erste Mal seit Ewigkeiten wirklich a Geschicht interessiert, wo mich Hintergrundgeschichten zu die Charaktere interessiert und die vor allem aa hängen bleiben. Ich kann da zumindest aus dem Spiel mehr wie fünf Namen aufzählen und ich weiß, wer wer ist und so weiter und so fort. Das kommt sehr selten vor. Ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll. Grafik, unfassbar. Brauchen wir überhaupt nicht diskutieren. Aber ich versuch jetzt nicht alles einfach nur in den Himmel zu loben. Das Spiel hat auch ein paar Negativpunkte, so ist das nicht. Umgebungsgrafik, 15 von 10. Das ist unfassbar, hab ich so in einem Spiel noch nicht gesehen. Ich wiss halt nicht ein einziges Spiel, das da auch nur im Ansatz anischmeckt an die Umgebungsgrafik in diesem Spiel. Keines. Kein God of War, kein Red Dead Redemption 2, kein was weiß ich. Nichts. Jemals so gesehen. Nie. Aber was ich find, was man besser machen kann, und das ist jetzt wirklich alles, was jetzt an Kritik kommt, ist absolutes Jammern auf extrem hohem Niveau. Ich find, Charaktermimik im Gesicht könnte besser sein. Der Desion fragt mich, worauf ich spiel, auf einer 5090? Nein, auf einer 4090. Ich finde, man hätt mehr, wie soll ich sagen, ist euch mit Sicherheit in Dialogen, also das Spiel besteht ja zu 80 Prozent aus Dialogen. Und da fällt dir das irgendwann auf, dass die Mimiken und Gestiken bei verschiedenen Sachen irgendwann immer die gleichen sind. Und das sind nicht recht viele verschiedene. Zum Beispiel, wenn er nachdenklich ist, macht er gern so. Und ich muss ganz ehrlich sagen, da schaut er aus wie ein Behinderter. Das passt irgendwie nicht. Und allgemein gibt's von diesen Gestiken, wie zum Beispiel, da gibt's noch so in die Faust einhauen oder so mit dem Finger zeigen und so. Die finde ich, die sind ein bissel overgeacted. Sagt man da so? Das ist einfach ein bissel too much. Diese Darstellung davon. Und ich find, dass es nicht recht viel verschiedene solche Gesten gibt. Da kann man noch 10, 15 einbauen, dann wirkt sämtlicher Dialog noch dynamischer, wie er eigentlich eh schon ist. Ja, also wie gesagt, Jammern ist hier oben. Zugeschauspielert nicht. Genau. Find ich, also empfinde ich einfach so. Soundtrack. Holy shit, hat uns dieses Ding ein paar Mal eine Gänsehaut in die Fresse gezaubert und das letzte Mal ist noch keine 5 Minuten nicht her. Da gibt's überhaupt nichts auszusetzen. Da haben ein paar, ich glaub, den Soundtrack gibt's auch auf Spotify, man kann sich den auch auf YouTube anhören. Der ist wirklich brachialst geil. Da wisst ihr jetzt nix, was ich da irgendwie schlecht finden sollt. Es passt alles dermaßen gut zusammen und dass es ganz aus is. Da sin viel gesichert, oft benutzt worden bei NPCs. Da weiß ich jetzt grad net, was du meinst. So, gehn mer mal zur größten. Das Spiel zu loben is net schwer. Ich weiß net, wo ich anfangen soll. Die Cutscenes sin brutalst. Die Storyline is keine Minute langweilig. Natürlich gibt's einmal einen Abschnitt, der sich ein bissel mehr zieht wie was anderes. Das is das Einzige, was mir da jetzt zum Beispiel grad einfällt, is, da hab ich kurz einmal den Eindruck gehabt, war aber auch net schlimm. Das war mit dieser Münzprägerei, da wo du wirklich bloß von A nach B laufst und laberst irgendeinen Kas mit dene Leit. Aber ansonsten, ich weiß gar net, wer war der coolste Charakter? Ich kann's dir net sagen, Alter. Der Godwin war super, ich hab en Žižka mögen, ich hab en, wen haben wir noch gehabt? Die Inszenierung am Schluss, wie wir en Marktwart umbringen, super awesome. Die Gegenspieler sin alle glaubwürdig. Der Otto von Bergow, da is dann Samuel Jackson sei Synchron. Oh. Audentes fortuna iuvat. Hätt da net noch irgendwas kommen sollen? Der Knochenteufel, der Kubyenka, der Bula, der gestorben is. Übrigens der Einzige, der gestorben is. Das is auch noch ein bissel so ein Kritikpunkt. Zwei, um ehrlich zu sein, wenn wir grad bei Charakteren sin. Ich hab jetzt dann der Katharina ihre Quests nicht gemacht. Und für das, dass sie die zweitgrößte Person auf dem Cover is, hat sie sehr wenig mit dem Ganzen zum tun. Find ich. Da hat die Rosa, die gar net auf dem Cover is, zwangsweise mehr mit der ganzen Hauptstory zum tun als die Katharina. Ich weiß jetzt natürlich nicht, ich hab halt das anders durchgespielt wie vielleicht viele andere, dass sich das vielleicht ändert, wenn man ihre Vorquests macht. Ich weiß ja, dass man mit ihr dann schmusen kann und so weiter und so fort. Aber trotzdem, recht viel, das find ich, is eigentlich der schwächste Charakter von alle. Außer ihre Depf. Das is das Einzige. Aber lassen wir mal ausnahmsweise en Bullshit beiseite. Die hat net recht viel, wenn die jetzt da war oder net da war, es war eigentlich scheißegal. Dagegen jeder andere, vom Knochenteufel, am Kubyenka, dem ganzen Sauhaufen, der Franzos, der Brabant, und es grenzt an ein Wunder, dass ich mir die ganzen Namen merken kann. Die ganze Teufelsbande da, der Žižka, der Hans, der Godwin, die Nummer mit dem Vatikan-Typen. Ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll. Ich weiß nicht, wann mir das letzte Mal eine solche Geschichte in einem Spiel so erzählt worden ist. Wenn überhaupt jemals. Nein, auch nicht in einem Witcher und auch nicht in einem Red Dead 2. Noch nie. Muss ich jetzt einfach so sagen. Die Depferin hat einfach zu wenig Screentime, ja. Die tragt nix dabei zur ganzen Geschichte irgendwie. Die ist halt da, man erfahrt einmal bloß wirklich ganz kurz, was ihr Problem ist so und warum sie da mitmacht, aber recht viel beitragen tut sie jetzt auch nicht unbedingt. Ein bissel, sie ist einmal da zum ein bissel spionieren und da ein bissel, aber du kriegst auch nicht viel mit, ich weiß es auch nicht. Ja, die Katharina war als Einzige ein bissel überkrass dargestellt, find ich. Ich find halt einfach, die hat auf dem Cover dann irgendwie nix verloren. Da gehört eher noch die Rosa hin. Ohne Katharina wärst im Trosky-Kerker verreckt. Ja, sicher. Aber trotzdem, Screentime in 80 Stunden, Viertelstunde Depferina. Weiß auch nicht. Wie gesagt, jammern auf hohem Niveau. Das macht jetzt das Spiel nicht schlechter oder besser, das ist einfach nur eine Anmerkung. So, die größte Schwachstelle des Spiels. Leider Gottes dieselbe Schwachstelle wie im Einser. Find ich zumindest. Ist das Kampfsystem. Das, wenn jemand zuschaut und das Kampfsystem sieht, der klangt sich ans Hirn auf und fragt sich, wie kommst du auf die Idee, dass das das beste Spiel jemals ist? Schaut aus wie von vor 20 Jahren, clunky as fuck und so weiter. Und ich muss ihm leider Gottes ein bissel recht geben. Das Kampfsystem, vor allem in der Gruppe, das war jetzt am Schluss, war's dann nimmer schlimm. Ja, weil ich jeden fast mit einem Schlag erschlagen hab. Da haben fünf Leute vor mir gestanden, scheißegal. Aber Kampfsystem, eins gegen eins, authentisch as fuck, macht richtig Laune und ist richtig gut gemacht. Aber das Kampfsystem gegen zwei oder, ja, sagen wir mal, ab drei Gegner und mehr ist ehrlich gesagt richtig Cancer. Ja, das, was der Dampfler schreibt, ich fand das Kampfsystem in KCD fast zu einfach. Ich mein jetzt auch gar nicht einen Schwierigkeitsgrad, sondern einfach, es spielt sich einfach nicht schön. Es spielt sich nicht schön. So ehrlich muss ma sei. Und die zweitgrößte Schwäche des Spiels ist, es ist vorbei. Richtig. Das ist eigentlich der einzige Kritikpunkt, der mir so richtig auffällt. Und ansonsten die üblichen Geschichten, wie halt so kleine Fehler. Da steckt der Hund einmal in der Mauer. Dann glitscht irgendein Leichen umeinander. Dann passieren komische Sachen. Dann kann man a Treppen net gscheit auffigeh. Das ist wirklich, also das ist wirklich, das interessiert keine Sau net. Aber es ist einfach unschön. Und das gehört genauso erwähnt wie die ganzen Lobpreisungen, find ich. Und ansonsten, Sprengi schreibt auch, Meisterschlag ist Cheaten, ja. Du musst im Prinzip nur warten, bis der Gegner zuht, dann kannst du ihn umbringen. Der Meisterschlag ist sauber zu overpowered. Ich find den Stealth sauber zu überpowered, ich war überhaupt net einmal auf Max-Level und konnt da durch das Lager durchrennen, als war alles wurscht und jeden aufs erste Mal abstechen. War ein bissel ein, aber es war bei Release ohne Day-One-Patch durchspielbar, ja, natürlich. Also, ich hab ja eigentlich net recht viel mitgekriegt nach dem Patch. Wann ist der Patch gekommen? Letzten Donnerstag. Also wir haben am Freitag gespielt mit dem ersten richtig großen, brauchbaren Patch und heute. Und da hab ich keine Probleme so gesehen. Ansonsten war das das beste Spiel seit keine Ahnung wann. Hat schon einen Grund, warum wir da 15 Streams reinrotzen und über 80 Stunden Playtime drin haben. In einem Singleplayer-Spiel wohlgemerkt. Und das schaffen net viel. Das hat das letzte Mal, ja, Red Dead, ja, da weiß ich nicht, wie lange das ich gebraucht hab dafür, das hab ich offstream gespielt. Das ist auch schon wieder 7 Jahre her. Für den Witcher, da weiß ich es noch, glaube ich, relativ gut. Ich glaube, da hab ich 260 Stunden reingespielt. Das ist allerdings inklusive DLCs. Und da hab ich alles gemacht, außer die Gwent-Spiele, jedes Fragezeichen auf der Map, das war das letzte Spiel, das ich fast auf 100 Prozent gespielt hab, außer die Gwent-Geschichte. Und das hier spiel ich mit Sicherheit auch noch weiter, da bin ich mir richtig sicher, aber ob ich da 100 Prozent außerziehe, das weiß ich nicht. Weil mir das einfach nimmer so stickt, wie das, das hat mir eigentlich noch nie so gestickt. Wenn der Rest nicht so unfassbar gut gewesen wäre, hätte ich aufgehört. Wenn's von EA wäre, dann kannst du jetzt noch nicht spielen. Ja, dann war da unten nicht, dann da dort der Abspann stehen und da rechts unten schließen, sondern Battle Pass. So, jetzt drücken wir da mal auf Escape und schauen mal, was passiert. Nein, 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 nein. Ich sag's euch. Knochenteufel ist echt ein hervorragender Schütze. Ich verwette meinen rechten Arm, dass er auch betrunken wie jetzt dazu fähig ist, alles zu treffen, was er treffen will. Denkt an von Aulitz! Nur Geschwätz! Als würdest du deinen rechten Arm verwetten, Quatsch! In der Tat gehe ich sogar noch weiter. Was? Er setzt seinen Opfer auf den Kopf. Nein. Hynek! Nimm deine Armbrust. Nein, wir machen jetzt da, nein! Es soll da so einen Wilhelm geben, der schoss einen Apfel von einem Kopf. Oder wie hieß er weiter? Der Wilhelm Bumsuff. Ach, Quatsch. Klappe, du bist blau. So schlimm war es noch nie. Los jetzt! Hat aber interessante Physics, dieser Apfel. Das wird in die Geschichte eingehen. Halt doch. Na, wir machen jetzt am Schluss. Na, nein. Hynek, du dämlicher Trottel! Was? Hat er ihm jetzt ins Auge geschossen? Halt dein Maul! Halt doch dein Maul! Das ist jetzt nicht dein verschissener Ernst, oder? Kommt jetzt einfach noch mehr Abspann nach dem Abspann. Möchtest du mich verarschen? Hat er ihm jetzt... Was soll ich jetzt da sagen? Oder? Das ihm der Heinrich eigentlich schon ausgestochen hat, das Auge, da hat er jetzt nochmal hinten reingeschossen, weil's noch nicht ganz heraus war. Ist historisch korrekt, dass er mal ein Auge fehlt? Er hat's denn wirklich? Weiß man das? Also ich weiß ja, dass es viele Figuren da in echt gegeben hat. Hat's an Žižka in echt geben? Ja, es hat der Žižka wirklich so e Aug verloren. Halt du mol mei Bier. Nach dem Abspann kimmt nochmal was. Das is mir gesagt worden, dass während dem Abspann was kimmt, ich hab bloß net gewusst, zweimal. Das hab ich, glaub ich, einfach vergessen. Der Žižka hat im Real Life aa sei Augen verloren. Jan Žižka ist eine historische Figur. Hättest mal einen Kodex gelesen. Was ich natürlich nicht getan habe. Nur ganz am Anfang hab ich's gelesen. Mittlerweile sind so viele Einträge drin, dass ich zu faul bin zum Lesen. Das ist der Abspann. Žižka hat's in echt gegeben. Es hat mehrere Leut in echt gegeben. Es hat an Hans Capon hat's, glaub ich, aa gegeben. Und die Könige natürlich und so weiter. Der ist tschechischer Nationalheld. Im Ernst jetzt? Ja, ich hab nicht gewusst. Knochenteufel, aka Dry Devil. Durch Marvel-Filme habe ich gelernt zu warten, bis das Licht angeht. Und das müssen wir jetzt aussitzen. Kann ich das ein bissel vorspulen? Ganz so lang. Aber is wurscht. Spiel hat's verdient. Wir haben alle Zeit der Welt. Gibt's sonst noch was zu ergründen im Spiel? Wenn das Ding net mindestens für Game of the Year nominiert is, dann interessieren mich Game of the Year Nominierungen aa nimmer, weil dann is einfach gelungen. Dann is einfach gerigged und du kannst es vergessen. Beste Nebenquest, die ich gespielt hab. Ich hab gar net so unendlich viel gemacht. Was ich ganz witzig gefunden hab, is am Friedhof der Mönch, der die Knochen zusammensammeln lässt, den's gar net gibt. Und was ich ganz witzig gefunden hab, is, das war noch im ersten Gebiet, da hab ich fast alles gemacht, bevor ich umgegangen bin. Die Jägerquest, wo du den Jäger holen musst. Und er fallt dann runter, is besoffen den ganzen Tag, bricht sich den Haxen. Was fallt mir noch ein? Was aa e coole Nebenquest is, is, da wohnt in einer tiefen Mine, wohnt ein Narrischer. Der bringt neben dem Dorf immer Kühe um, seitdem se ihm nimmer Essen opfern. Die Badehaus-Quest is aa ganz stark, ja, leider, richtig. Badehaus-Quest bei der, wie heißt's, Heidi? Da weiß ich jetzt grad den Namen nimmer. Da gibt's zwei große Quests und am Schluss kriegst Badehausdienste umsonst. War aa gut. Ich wollte gerade erwähnen, der Höllenwächter-Ritter war der Hammer. Ja. Was haben wir noch gehabt? Marie hat's geheißen. Ja. Ich glaub aber, da hat der Shinra hat recht. Die hat nicht Marie geheißen, sondern Betty hat's geheißen. Hast du einen Maibaumkranz gestohlen? Die Quest war auch stark. Nein, die hab ich noch nicht gemacht. Marienkäfer-Typ ist auch genial mit seiner Sau. Nein, die kenn ich auch noch nicht. Was steht als nächstes an? Das ist eine gute Frage, da mach ich mir jetzt grad noch keine Gedanken drüber. Eigentlich wird zu viel angestanden. Also nächsten Montag werden wir uns wahrscheinlich Assassin's Creed Shadows anschauen. Ja? Ich lass mich gern vom Gegenteil überzeugen, Mister Ubisoft, aber vielleicht sitz ich nächsten Montag auch alle 10 Minuten da und schrei: „80 Euro!“ Das mit dem Schwert vom Ritter Valentine war auch super, da kann ich mich jetzt auch grad nicht erinnern. Und du triffst den Tod zufällig nachts auf der Straße. Geil, das wird ein Totalausfall. Herr Simatu, ich bin auch gespannt. Ich hab gar nicht so viel Angst, dass das Assassin's Creed Shadows Spiel-Gameplay-technisch ein Totalausfall wird, aber kann natürlich auch passieren, also um Gottes Willen. Aber das ist sowieso bloß Steuerung C, Steuerung V von die alten Assassin's Creed und die haben ja im Grunde funktioniert. Was da wahrscheinlich eher ein krasser Totalausfall wird, ist, die wollen ja historisch korrekt sein und ich hab jetzt schon ein paar Videos gesehen, wo das kritisiert wird, dass sie die so viel, die treten in jedes Fettnäpferl, das finden können, dass da nix zusammenpasst. Überall han chinesische Drachen anstatt japanische. Ein Yasuke, also mal, das geringste Problem ist auf alle Fälle, dass der Yasuke farbiger ist. Und du einen farbigen spielst, einen schwarzen spielst, der Japaner absticht. Es ist nur das geringste Problem. Aber da kümmern wir uns nächste Woche drum. Kaufst Assassin's Creed Shadows als Key oder über Steam? Weder noch. Ich hoff, dass das in, sag's mal, in irgendeinem Game Pass-Scheiß von Ubisoft drin ist. Da war Skull and Bones auch drin, also geh ich schwer davon aus, dass Shadows auch drin ist. Und wenn nicht, dann werd ich's direkt über Steam kaufen und dann werd ich's keine Sekunde vorher starten, sondern ich starte das Spiel im Stream, los geht's, volle Kanone rein, damit ich's wieder zurückgeben kann, wenn's ist. So, Meine Damen und Herren, mir verabschieden uns von einer großartigen, großartigen Serie, einer langen Stream-Serie. Ich hab's mitgekriegt die letzten Wochen, dass einige da waren, die irgendwann abgebogen haben. Das, glaub ich, ist ganz normal. Dennoch möchte ich mich beim Squad des Harten Kerns bedanken und freue mich natürlich, dass es euch auch gefallen hat. Und Dankeschön an jeden, der sich jede einzelne Folge angeschaut hat. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte den Spaß meines Lebens und ich fühl grad so ein bissel die Leere. So, fuck. Jetzt müssen wir wieder irgendwelche behinderten Simulatoren rauskriegen. An jeden, der das Spiel spielen möchte, meine ganz klare Empfehlung, selbstverständlich, scheißen Sie diesen Spielehersteller mit Geld zu, kauft euch die Gold Edition. Es ist natürlich nur, wie soll ich sagen, muss ja jeder selber für sich dann entscheiden. Wenn ihr den Ausgang der Geschichte jetzt natürlich kennt, Spiel lebt von seiner Geschichte. Wenn du natürlich Bock hast, das selber nochmal nachzuspielen, du kannst so viel anders machen wie ich in meinem Durchlauf. Spielen Sie einfach rein. Vielen Dank fürs Zuschauen. Und jetzt kommt die letzte Cutscene. Was ist? Herr, ich bringe Kunde vom welschen Hof. Es gab einen Überfall. Was? Markgraf Jobst und seine Männer. Sie haben die Geiseln befreit, alles Silber gestohlen und sind verschwunden. Das ganze Silber? Ja, alles. Aber das war's noch nicht, Herr. Gerüchten zufolge versammelt Jobst eine Armee und eilt zur Rettung von Kuttenberg. Oh, diese verräterische Hure. Das ist übrigens der König Sigismund. Diese Schlange. Dieser elende Verräter! Raus hier! Er ist so hässlich. Wieso stehst du hier noch so blöd rum? Spuck's aus! Ja, Herr. Ladislaus von Neapel, er hat sich zum König von Ungarn ernannt und beansprucht eure Lande. Er hat mit einer Armee in Zadar angelegt. War das alles? Nun, eure Kumanen plünderten die Anwesen des Hauses Waldstein. Und die Witwe Anna, sie fordert eine Entschädigung. Eine Entschädigung? Sie will also eine Entschädigung, die kleine Witwe? Und kannst du uns erklären, wie wir das bezahlen, wenn kein Arsch die Schatzkammer schützen kann, die sich mitten in der dreckigen, verschissenen Stadt befindet? War das alles? Nein, Herr, das ist alles. Dieses beschissene Drecksland! Scheißböhmer! Sturköpfiger! Hinterhältiger Abschaum! Weil doch der ganze verdammte Rest von Ihnen in Ihrer eigenen Scheiße untergeht! Wir reiten zurück nach Ungarn. Gebt die Befehle weiter und packt zusammen. Herr, von welchem Geld soll ich den Sold der Prager Truppen bezahlen? Du weißt, was mit dem Silber vom welschen Hof geschehen ist? Ja, Herr. Dann bring's zum Teufel zurück! Von mir aus kannst du es den Pragern geben. Ist mir egal, was mit dem tschechischen Silber passiert. Aber Herr, ich bräuchte etwas, um... Köstliche Szene, nur schnell. Und da sind wir mit dem Achievement. Das Ende. Du hast die Geschichte abgeschlossen, meine sehr verehrten Damen und Herren. Wo sitzen wir? Wo haben wir? Wo haben wir? In der Teufelszuflucht beim Ausruhen. Und weil ich's grad im Chat so ein bissel verfolgt hab, du kannst natürlich nach dem Ende der Hauptstory, ich hab's nicht gewusst, aber ich bin davon ausgegangen, kannst du da noch einige, du kannst ganz normal umeinander laufen und kannst einfach weiterspielen, kannst Nebenquests machen, alles, was sonst noch in der Welt halt so zu bieten. Ich war zum Beispiel in Wysoka, war ich noch gar nicht. Da unten war ich auch noch gar nicht. Was ist, in Dänemark war ich noch nicht. Und dieser Umfang von dem Spiel ist unfassbar. Und damit schau dir noch Žižka an. Ein liebes Herrchen. Wo ist denn der Žižka? Wo ist er denn? Wo ist er denn? Haben wir da? Ist doch Teufelszuflucht, oder? Müssen wir links. Wo ist er denn? Da ist er. Warum bin ich nackert? Was sagst du zur Schlacht? Wir haben also das Silber verloren. Warte mal. Ach, jetzt weiß ich, warum anschauen. Was sagst du zur letzten Schlacht? Nichts. Habe ja kaum was mitbekommen. Aber selbst hinter den Wir haben einen Fehler in der Geschichte entdeckt. Mauern konnte ich hören, dass die Gegner keine Chance hatten. Du willst mir weismachen, dass du das hören konntest? Ich höre sogar das Gras wachsen. Warum stellt eigentlich keiner Fragen, dass wir Unterhosen haben? Mein Gehör weist mir stets den Weg, selbst mit geschlossenen Augen. Sehr nützlich, wenn einem in Gefangenschaft die Augen verbunden werden. Schade, sieht man da vielleicht was? Ah, dann haben wir einen kleinen Fehler entdeckt. Also sein Auge ist noch ganz, was eigentlich nicht mehr ganz sein dürfte. Ah, Schwachstelle. Hey, Depferina, wie schauen wir denn aus? Katharina, ich bin so froh, dich zu sehen. Und ich erst, Heinrich. So. Und hier wird gespeichert und den Rest dieses Spiels in die Nebenquests et cetera. Außer wir haben vielleicht einmal irgendwo ein Loch drin, keine Ahnung. Den werde ich selbst genießen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es war mir ein Fest. Kuss auf die Nuss fürs Zuschauen. Like smashen, das Spiel hat's verdient, ob's ich verdient hab, weiß ich nicht, aber das Spiel wenigstens. Ja? Ja, klar, ja, klar. Du hast da nochmal 40 Stunden zum Tun, das weiß ich. Davon geh ich aus. Ich hab bei weitem nicht in jeder Stadt immer in der Schenke nachgefragt, ob's was zum Tun gibt. Also, jetzt pass auf, Playtime. Müssen wir vielleicht mal aktualisieren. Warte mal, warten Sie mal, warten Sie mal. Cloud-Status wird hochgeladen, Spielzeit ziemlich exakt 76 Stunden. Eins der besten Spiele, die ich jemals gespielt hab. Und sobald da DLCs kommen, also Story-DLCs, ja, nicht jetzt, wenn irgendwie, sowas wie im letzten Patch ist ein Bader gekommen, ein Friseur, sowas nicht. Aber wenn's Story-DLCs gibt, braucht's, glaub ich, nicht fragen, ob wir die spielen. Okay? Vorausgesetzt, sie halten das Level. Ich mein, die können auch verkacken, sind auch bloß Menschen. Wenn da DLC kommt und er ist Schrott, dann natürlich nicht. Aber weißt du selbst, wie's ist. Biermann, die hab ich übersehen. Ich hoff, du bist noch da. Ich hab die nicht übersehen, aber ich hab die ignoriert. Ich sag's, wie's ist, ich hab die ignoriert. Merci für 62 Monate. Beste Unterhaltung, vielen Dank. Nichts zu danken. Niemand bedankt sich bei mir. Ich sag halt Dankeschön. Dankeschön für die ganzen Donations. Das ist halt, glaub ich, leicht aus dem Ruder gelaufen. Ich hoff, die Leute sind noch da. Vielen, vielen Dank dafür. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Rein in die Kommentare, ob's euch gefallen hat oder nicht. Eine kleine Entschuldigung meinerseits an alle, die vor 3 Wochen schon abgebogen haben. Spiel ist doch etwas speziell, so ist es nicht. Und das haben wir so noch nie gemacht, aber ich hoff, das ist okay. Ab Mittwoch, wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr wieder, da spielen wir nix. Da ist mehr Blädschmerz und Birger besenft. Da schauen wir uns am Bahako sei Birger Community Awards an. Das ist ein Video, das dauert 1 Stunde 10 Minuten. Ich hoff, da drück ich nicht oft auf Pause, weil sonst sitzen wir um 3 in der Früh noch da. Schauen wir mal, was er da zusammengezimmert hat. Und ansonsten sag ich herzlichen Dank. Das war eine schöne Reise. Es tut echt, es ist ein bissel bitter, sag ich, wie's ist, dass es jetzt goa ist. Es war so schön einfach, dass ich mir nicht jede Woche, jeden Sonntag irgendeinen Schmarrn aus der Nase ziehen muss, was wir die Woche drauf spielen könnten. Aber nächste Woche kommt Assassin's Creed Shadows am Montag. Ich glaub, rauskommen tut's den Donnerstag. Den Freitag gibt's keine Streams. Ich glaube, ich wollte eigentlich noch einen Freitagsstream am 28. März hauen. Das war der letzte Freitagsstream für diese Season. Ja, dann gibt's erst wieder im September welche. Es ist dann Sommer. Da wollte ich eigentlich Commandos Origins reinhauen, aber Commandos Origins hat sich offensichtlich auf den 9. April verschoben. Das ist ein Mittwoch. Darum werden wir einfach Freitag jetzt langsam wieder auslassen. Außer am 30. Mai. Da gibt's wieder einen, da kommt nämlich Elden Ring Nightreign. Das schauen wir uns miteinander an. Meine Damen und Herren, vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Was nächste Woch kommt, seht ihr bei mir im Discord. Wer da noch nicht drin ist, rein damit. Link ist in der Beschreibung. Danke für die ganzen Donation, danke fürs Liken, danke fürs Mitmachen, danke fürs Zuschauen, danke fürs Kommentieren, danke fürs in den Chat hineinblubbern. Danke an die ganzen neuen Mitgliedschaften, da waren halt einige dabei. Ich schau gleich nach, ob die Birgerin und der Vorstand auch richtig jeweils zwei geschrieben haben. Kuss auf die Nuss und jetzt schleicht euch davon. Es war mir wahrlich ein Fest. Sprengi, was sagst du? Wie viel Stunden haben wir gestreamt? Weißt das du? Kann's nicht sagen auf die Schnelle. Was sagt der Sprengi? Ist der Sprengmeister noch da? Da ist er noch. Diese plötzliche Leere. Ah, er ist noch da. Alle! Oh, ungefähr 48 Stunden. You fucking serious? Also haben wir wirklich im Schnitt so um die 3 Stunden ohne gespielt. Ja, dann bin ich schon ganz zufrieden mit mir. Hab euch versprochen, über den Winter machen wir's regelmäßig, mindestens jeden zweiten Freitag. Ich glaub, das haben wir sogar ein bisschen übertroffen und selbstverständlich machen wir das in der nächsten Season auch. Das heißt aber nicht, dass du gefälligst am Montag und am Mittwoch nicht da bist und der ganze Rest natürlich auch. Und jetzt schleicht euch dahin. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Wir sehen uns am Mittwoch um 20. Hauen Sie hinein. H B Katharine, Katharine. Oh Mann, ich mag nicht, dass es spät ist. Schleicht euch. Bis Micke, 20 Uhr, habe die Ehre. Sprengi, ich bin halt gar nicht im Battle. Ich fahr aus dem Battle aus und schalt dann aus. Ja, das war's dann mit dem Stealth 1000. Tschüss. Ja, keiner mehr für 9 Monate.